So. Sobald die Recent Event Listen aufploppt, druck ich auf Start. Das kann nur der Timmy Boy sein, wer sonst? Wow, der YouTube-Bert is aber heut einmal schnell unterwegs. Da schau her, wie schnell dass ich mich seh. Timmy Boy, grüß dich daham, brauch ich nimmi lesen. Das is auf Steuerung C, Steuerung V, genauso wie bei mir. So, Rest! Hab ich! Das is einfach andersrum. Warum? Weiß ich nicht. Mir scheißegal. Wird schon passen. Grüß Gott beinand. Freitag, hier, 20 Uhr. Wird gelootet und geblootet, Kinder. Grüßen wir mal gemütlich, heut gemütlich. Heut kein Stress. Null. Da gibt's ja kein Horrorspiel, da muss ich auch nicht, endlich, schwitzen muss ich trotzdem wahrscheinlich, aber mein Kartoffel wird's schon regeln und ansonsten muss von euch jemand joinen und muss mich carryen. So, habe die Ehre an den Irrsinn Rainer, den Himself, an den Admiral, an den Riesi Mike, an den Robotinierer, an den Bazooka Joe, an den Boderwaschel, Entschuldigung, an den Agrartechnik-Fan, der verzweifelt seit einer Viertelstunde versucht, Raute 1 hinter seinen Namen zu bringen, aber er schafft's einfach nicht. An den Löwensepp, habe die Ehre, Birger, es war ein schöner Stream mit viel Depf, Gustl Dunkel. Lass dir schmecken. Depf wird's geben. Garantier ich euch. Garantier ich euch. Garantier ich euch. So, heut kein Stress, null. Und in einer Stunde geht's Geschrei wieder los. Ja, genauso wird's laufen. Also, wir haben ein paar gute Runden. Ich hab gestern schon eine gedüdelt. Ja, so sieht's aus. Wir spielen heut Arc Raiders. Und alles, was ich sagen kann, ist, in den 8 Stunden gestern hab ich den Spaß meines Lebens gehabt. Das Spiel ist wirklich unglaublich gut. Deswegen geh ich halt nicht ganz so blind in ein Spiel hinein, wie man das sonst tät. Na, 8 Stunden ist jetzt auch nicht alles, weiß ich auch noch nicht. Aber ein wenig Ahnung hab ich mir schon angeeignet. Eine Mitglieden mit, oh ja, 80 Monat! Was? 80 Monat! So, wie lang der Stream heut geht, kann ich allerdings nicht versprechen. Warum? Frau muss natürlich außer Haus, sauft sich irgendwo Bier voll und ich hab den Hund da. Also wenn die irgendwann das Ausrasten anfangen, vor allem die Kleine, dann kann's sein, dass ich fort muss. Aber ein paar Runden werden wir schon zusammenbringen. Ein paar Runden, klar. Ja, klar. So, was ist das für ein Spiel eigentlich? Steffi! Das fang ich jetzt so nicht zum Erklären an. Ich glaub, das merkst du, wenn wir's spielen. Wahnsinn, wie viele an Halloween-Abend vorm Kasten hocken und dem Typen im Internet zuschauen. Inklusive der Typ, der vorm Kasten sitzt. Bart Robert schreibt, die Kleine. Wir haben zwei Hund. Einen großen und einen kleinen. Und die Kleine ist ein wenig, weißt du schon, die weiß ja, dass ich da bin. Ich mein, wie erklärst du das jetzt jemandem? Die weiß, wenn ich da hinten sitz und red laut. Das checkt ja der Hund nicht, dass ich mit einer verfickten Kamera red. Und die hört mich halt die ganze Zeit. Die ganze Zeit. Und irgendwann fangt's dann unendlich an dir zum Kratzen an und zum Bellen und was weiß ich was alles. Und dann weißt du selber, was ist. Dann haben wir schon ein paar Mal gehabt. Also wie oft ist das vorgekommen in den letzten 8 Jahren? Dreimal. Heut ist wahrscheinlich wieder so ein Abend, aber es hilft ja nicht. Hackstamisch ist, das ist richtig. Ist trotzdem schneller wie du. Felix, Antritt, bin auch wieder da, bester Mann am Platz. Pfft. Merci dir, Kuss auf die Nuss. So, ich interessier mich halt null für Halloween. Mein ganzes Leben ist eine Horrorstory. Es sind bei uns auch schon ein paar Leute vorbeigegangen und so. Ich muss auch sagen, was, es ist so peinlich und so billig. Da rennen irgendwelche drei Tussis umeinander. Was weiß ich, werden halt wahrscheinlich so 14, 15 gewesen sein. Setzen sich einen Hexenhut auf und sonst halt nix. Haben ein ganz normales Gewand, aber einen Hexenhut. Und dann gehen sie von Haus zu Haus und betteln um Gürtel. Das kannst du schon probieren. Und lass den großen Hund aussehen. Masse! Ist der Oktober schon vorbei? Schade. Ja, mei, aber was du? Weiß ich nicht, das glaub ich, verzeih ich seit einem Monat. Dreimal in der Woche. Merci dir. Fridolin, merci für 3 Monate. Ha, jetzt hab ich's auch gecheckt, wie der Resub geht. All hail to the Fridolin. Hanuta, merci für 23, 32, Entschuldigung, Monat. Bin so gespannt auf das Spiel, das darf auch meinen geliebten Oktober abschließen. Das ist interessant, dass Mädels auf so ein Spiel interessiert sind. Ah, es ist ein Shooter, es ist ein Extraction-Shooter, es ist so ein bisschen wie. Dachte, die Kleine ist auch der Kleine. Ich sag bloß der Gnädel, weil die Gnädel hört sich halt behindert an. Ich sag auch der Katzbrocken, das ist auch ein Weiberl. Wir haben eigentlich nur Weiberl, außer Plötze. Stefan! Noch einen 4K-Monitor. Nochmal langsam. Was, Servus Birger, alle Jahre wieder Halloween-Geburtstagsstream. Die subtilen Hinweise sind immer die besten. Lass dir gut gehen, alles Gute zum Geburtstag. Und zur Feier des Tages gab's noch einen 4K-Monitor. Ja, ich hab keinen 4K-Monitor. Magst du Gürtel oder ein Watschen? Gürtel sind aus. Zaunlacken kannst du haben. Dekotechnisch find ich Halloween schon schön, den Rest mit den Menschen, die rumrennen, nicht. Weil ganz ehrlich, für Kinder ist's ganz nett. Ah, ich red von Kindern, nicht von 14-Jährige, die wirklich zum Gürtelgeiern umeinander rennen. Aber für Kinder, glaub ich, is es schon ganz nett. Ja, wenn du so bis um 8, 9 umeinander rennst in der Finstern und verkleidst di und so, natürlich is das nett. Sagt a kein Mensch was. Trotzdem dät ich net bei mir klingeln. Ich dät's einfach net. So, Freunde der Sonne. Ich bin heute nicht allein. Leider Gottes hat jemand abgesagt, normal hätt ich zwei Leut gehabt, aber da is ganz spontan noch schnell ein Kumpel gekommen und jetzt kann ich doch net. Das is halt, ja, genau, so hab ich auch gesagt. Na, heute mal mit richtigem Internet am STISSSLE. Corgi Derp, Corgi Derp, Corgi Derp, Sauropode, Sauropode, T-Rex, T-Rex. Der Corgi Derp is net schlecht. Mister Philipp, merci dir. Schluss jetzt damit. Freitag bin ich zu meiner Belustigung da und net zu einer. Außerdem, wenn mir da in irgendwelche Runden drin sind, kann ich sowieso überhaupt net auf irgendwelche Donations aufpassen oder sonst irgendwas. Capricorn sagt, kein Flash dabei. Nein, den hab ich leider net überreden können. Der is wieder zu schön. Das ist Third Person, das mag ich net, das ist ja nix. Weißt du selber, was is? Die Person, die abgesagt hat, war die Flockiane gewesen. Flockiane! Wer kennt Flockiane noch? Flash heut net dabei? Nein. Servus Chef, ich bin am Mittwoch gefragt, was meine bevorzugten Pronomen sind. Ich hab gesagt, in, ihr. Was scheinbar falsch, leckt fett, war die Funzen sauer. Was scheinbar falsch, leckt fett, war die Funzen sauer. Herr Gartner, den Satz hast du am Schluss auch nochmal so richtig kreis verkackt. Merci dir. Was, und der Kanter auch? Nein. Der Kanter spielt bloß so Sachen wie Super Mario. Das war's. Bin damals mit dem Spezi durchs Dorf gerannt an Halloween und sind irgendwann bei einer Oma am Küchentisch gesessen und haben Wurstsemmeln gegessen, weil es Konzept Halloween nicht verstanden hat. So, Flockiane is raus, der hat kurz davor noch abgesagt, aber ich hab einen anderen dabei, ich hab einen Ape dabei. Und einen Ape, den kennen, die kann ich mir nicht vorstellen, dass den da herin irgendjemand kennt, außer die wirklich ultra krassen OGs. Leute, die seit 10 Jahren dabei sind. Also die lang vorher dabei waren, bevor, ich sag jetzt mal, der Kanal etwas bekannter wurde und mein Name vielleicht etwas bekannter wurde. Ich hab einen Ape heut dabei. Kennt irgendjemand noch einen Ape? Ja, freilich kennen wir die oder ihn. Was, ein Ape? Ja, grad Technik-Fan, woher darfst denn du einen Ape kennen? Die ersten DayZ-Streams? Oh, Steffi, na, gibt's denn DayZ-Streams? Ape, der schon die Bär. Oh, leck, Fridolin, das ist absolutes Pro-Gaming, Alter. Fridolin ist ein absoluter OG. Der Fridolin ist ein absoluter OG. Bei der Steffi, ich bin mir nicht ganz sicher, ob du die, ich mein, die ersten, was meinst du mit die ersten DayZ-Streams? Das war der YOLO, Wiggy YOLO McSwagger. Bei dem war ich grad. Da hab ich grad meine Frau abgeliefert vor einer halben Stunde. Aber DayZ haben wir schon auch mal gespielt. Aber meistens, es gibt uralte Arma-Streams mit Arma und Epoch-Mod und so weiter, da war der Ape dabei. Und der ist halt wieder da! Der ist ganz spontan 2 Stunden vor Stream ist er reingekommen in Discord und hat gesagt: „Ja, Alex, wie ist denn das Arc Raiders?“ Dann hab ich's ihm aufgeschmatzt. Jetzt hockt er drin in der Scheiße. So, das heißt, ein Platz ist noch frei. Wir machen jetzt einmal einen Run zu zweit. Oder ein, zwei oder wie auch immer. Oder wie schaut's denn da am Borndlkramer? Den hab ich aus irgendeinem Grund, hab ich den in meiner Steam-Liste. Ich weiß nicht, wie er da reingekommen ist, aber irgendwie ist er da reingekommen, der hat's auch. Ja, also zu dritt sind wir natürlich besser unterwegs als allein. Quasi eine Erscheinung. Bin gestern am Haxen operiert worden, flack jetzt im Bett und hoff auf feinste Unterhaltung. Benjo Benji, du bist genau richtig. Was darfst denn sonst? Was darfst denn sonst? Ja, Ape bei die Arma. Kommt mir bekannt vor, quasi eine Erscheinung, bin dabei. Boah, der ist ja hier, der Borndlkramer ist dabei, ist ja hier, kein Ding. Du musst uns aber auch carryen. Der Ape ist noch nicht so drin. Der hat's erst seit einer Stunde. Herr Oberpfälzer! Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Oberpfälzer, und mir ist wieder Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Full Frag! Flamingo, ein Flamongo. D, sorry, ich kann's net lassen. Bruder, Alter, Alter, erstmal merci, aber wenn du schon schlechte Witze verzählst, dann verzähl sie halt wenigstens richtig. Was ist pink und behindert? Ein Flamongo. Nicht, was ist ein behinderter Flamingo? Flamongo. Das, na. Na, na, Wolf, na. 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 Nope. Gibt's ein Ferro auf Stufe 4 aufs Haus? Du musst mich nicht mit Loot versorgen, ich bin auch gut dabei. Ich hab auch ein Ferro Level 4. Flamongo heißt das! Was hab ich gesagt? Flabimbo. Was steht da? Was schlaft auf einem Hax und ist schwarz? Ja, Flabimbo, Alter. So, jetzt, okay. Hoppala, da is was rausgerutscht. So, wo waren wir? 10 alles. So, ich sag jetzt mal so, wart. Jetzt sagt erst einmal, jetzt lass mich was trinken, Alter. So viel Prickel drin. Oh, kurz. Ich seh schon, dass 10 nach ist. Ich hab gesagt, kein Stress heut, ja? So. Und so wird aus dem gelben Stream. Ich hab mir ein Heißgetränk gemacht schon, ja? Aus der, oh, Achtung, aus der Birgertasse. Ja, schmeckt's, wie sagt der Lego-Mann, aus der Birgertasse schmeckt's am besten. Heißt's. So, der zieht allerdings schon seit einer Viertelstunde, der wird richtig gut schmecken, den hab ich nämlich auch vergessen. So. Ja. Mitte! Mir sind 31 Monate. So, jetzt müssen wir kurz testen. Moment. Schluss jetzt, sag mal, ich merci dir. Wenn sie nervig, bloß mehr Moskitonetze gearbeitet. Da hatten nicht so viele Moskitos. Ich weiß nicht, von wem du das hast, aber das ist irgendein englischer Comedian. Merci dir. So. Bitte begrüßen Sie mit mir den Ape. Ja, hallo? Hallo? Wir sind nun live. Ja. Ja. Die Leut kennen die noch. Also, ja. Aus die Arma-Streams. So schaut's aus. Bist du grad in einem Raid, oder? Bei. Ja, ja. Aber jetzt wack. Dann mute ich mich dabei noch schnell. Ja, passt. Es war wieder klar, dass wieder unvorbereitet irgendwo, dass er noch in einer Runde drin ist. Ich starte mal ein vorsichtiges Spiel. Ja, ja. Dabei kann ich einmal ein bisschen erklären, was Arc Raiders eigentlich ist. Die Steffi hat ja gefragt, was das ist. Ich kann mir auch sehr gut vorstellen, dass einige nicht wissen, was das ist. Arc Raiders ist im Prinzip erstmal ein Extraction-Shooter. Was gibt's andere Extraction-Shooter? Ist kein Battle Royale. Also da wird nicht irgendwie eine Zone klären oder so. Das ist ein Konzept, das ist weit bekannter. Extraction-Shooter ist sowas wie Tarkov oder das Video, wo ich vor einem Monat oder so gemacht hab über Arena Breakout Infinite. Du gehst in eine Map, da spawnst du irgendwo und es gibt einen Haufen Loot, der liegt umeinander, den musst du suchen. Es gibt guten Loot, schlechten Loot, es gibt natürlich Plätze, wo besserer Loot sein kann. Da gehst du hin, sammelst das Zeug zusammen und dann musst du dich irgendwie verpissen. Ja, dann musst du dich irgendwie schleichen und wenn du rauskommst, dann nimmst du den Loot mit nach draußen. Ich schalte jetzt da einfach einmal um. The Day Before in gut. War The Day Before ein Extraction-Shooter? Ich glaub schon, oder? Wann wird denn da schon wieder nix angezeigt? Kann man das irgendetwas sagen? Was ist denn da wieder? Ich hab doch, was wird denn das da jetzt, warum gibt's da zwei Arc Raiders zum Auswählen? Was ist denn das wieder für eine Behinderung? Ich hab's doch Nachmittag schon eingestellt, versteh ich nicht. Ja, vergiss einmal The Day Before, mal drauf geschissen. Wir müssen noch ein bisschen warten, bis der Ape fertig ist. Warte mal, kann ich am Borndl Sepp? Übrigens, auch jeder, der jetzt da in meiner Friendlist ist und sich dann beschwert, dass er im Stream erzeigt worden ist, ist einfach selber schuld. Okay? Ende des Gesprächs. Borndl Kramer, den hab ich einfach in der Friendlist schon drin, dann brauch ich nicht mir nochmal 5000 neue einer da und der Borndl Kramer ist schon da auch schon. Jetzt weiß ich nicht, ich hab kein Ingame-Voice, Herr Borndl Kramer. Ich weiß nicht, wie wir das regeln. Oh, der Borndl Kramer ist Flab. Gute Wahl, gute Wahl. Du müsstest deine Farbe noch ändern in grün, sieht man die noch weniger. So. Ja, genau. Das ist eigentlich einmal das grundlegende Spielprinzip. Und aus den, Ruhe, warum hab ich da das noch nicht aus? Herr Sturmlakai, Birger, der Bahako hat gesagt, New World ist dein neues Lieblingsspiel, darum hast du schon 150 Stunden, stimmt? Ich weiß nicht, ich hab den Bahako nicht ganz verstanden, weil der Amazon-Penis so groß ist. So. Herr Borndl, haben wir eigentlich, gibt's sowas wie einen Chat? T. Auf Chat, der, so, so, wie machen wir das wieder zu? Weiß ich nicht. Ja, genau. Den Loot, den du da außerziehst, ist zum Beispiel, Achtung, das ist jetzt einmal so das Inventar, mal so grob umschlagen. Das ist so der Loot, den du da außerziehst. Also Kabel und Schrott und Metallteile und Gummiteile und Ölklump und was weiß ich was alles. Und aus diesem Zeug craftest du dir deine Waffen, deine Rüstung, deine Ausrüstung, Granaten, Schildbooster, Verbände zum Heilen, Munition und der ganze Bullshit. Und unter anderem hast du ähnlich wie in Tarkov hast du ein Hideout. Da ist eine Werkstatt drin und eine Waffenstation. Da kannst du dann die Waffen bauen. Da brauchst du dann Metallteile und Gummiteile. Und um Waffen zum Verbessern, brauchst du dann halt bessern Loot und immer bessern Loot und immer bessern Loot und immer noch bessern Loot. Und das ist eigentlich das Spielprinzip. Das ist eigentlich das Spielprinzip, wenn man so will. Und je mehr Loot, das du halt mit eininimmst, desto stärker bist, desto bessere Waffen, das du hast und so weiter, desto stärker bist natürlich. Und wenn du stirbst, ist alles weg. Also net das da heraußen, da jetzt in dem Menü herin, sondern was du mit einignommen hast oder was du während deinem Run gefunden hast und so weiter, das ist alles weg. Das ist jetzt so der kleine Nervenkitzel dabei. Und ja, das ist eigentlich alles. Was für mich das Spiel so ein bissel besonders macht, ist, ich hab erst einen absoluten Abfuck gehabt, weil es Third Person ist. Also du siehst es nicht wie im Battlefield First Person. 5 Noob-Sekunden, wer nicht weiß, was das ist, ich denk mal, wenn ich es meiner Mama erklären müsst, wo du vorn die Waffen siehst, ja, wie in Doom oder so. Das ist First Person, sondern du siehst quasi mit Schulterblick und zielst und schießt auch so. Da hab ma auch ich denkt so. Dann hab ich vor 2 Wochen den Playtest gespielt und hab mir denkt, Alter, wie gut ist denn das? Ja. Ja. Wie gut ist denn das? Es ist nämlich in Tarkov und in AB, also in Arena Breakout, ist wirklich manchmal extrem frustrierend, wenn du stirbst. Stört mich da überhaupt nicht. Gehört einfach, ist part of the game, du kannst nie komplett pleite gehen. Es ist im Prinzip ein ganz ein furchtbar abgespecktes und ein bissel ein anders Tarkov und Arena. Viel casualiger, viel zugänglicher, viel einfacher gemacht und das gefällt mir einfach. Das ist einfach, da muss ich nicht so umeinander schwitzen und ist wunderbar eigentlich. First Person ist gleich Ich-Perspektive, richtig, Bernie. Der Flasch schon wieder. Der Flasch, da, die Leute haben gefragt, warum du nicht dabei bist. Hey, da ein Gickerl. Da hörst du ein Gickerl. Achtung. Da. Hoppala, daneben geklickt. Ah! Ich hab daneben geklickt, da. Das ist der beste Mann am Platz, das ist der Scrappy. Und der Scrappy, der sammelt für die über Zeit langsam Schrottteilchen und so, aus denen du dann wieder Sachen bauen kannst. Also du kannst nicht pleite gehen, es geht einfach nicht. Deswegen ist es einfach nicht so schlimm. Ist einfach nicht so schlimm, wenn du mal aufs Maul kriegst. Bin fertig. Oh, da ist er. Achtung. Ja, Blundus? Ja, bin fertig. Grüß Gott. Ich hab auch übrigens noch einen dritten Mann dabei, das ist der Bornelkramer. Ich weiß nicht, ob er Ingame Voice hat. Ich glaub, bis jetzt hat er's noch nicht gehabt. Ich inf dich jetzt mal und dann gehen wir einfach da mal rein. Ja. Wen's interessiert, der Ape heißt übrigens Mausibär im Spiel. So, ich hoffe, ihr habt beide kein Problem damit, dass ich wahrscheinlich ununterbrochen labern werde, aber ich versuche mich natürlich aufs Spiel zu konzentrieren und nicht auf irgendwelche Backseat-Seppen im Chat. Ja. Ihr seid ready, oder was? Der Bornelsepp tut nur Einstellungen anpassen. So, was hab ich dabei? Bestätigen, was nehmen wir mit? Oh, letzte Runde sind wir gestorben, gell? Da haben wir leider gnadenlos aufs Maul gekriegt. So. Dann baue ich mal ein Loadout zusammen. Schaut eh nicht, dann sieht man das einmal. Man hat da so Augments, das bestimmt, wie viel Rucksackslots du hast und wie viel Granaten und Schnelleinsatzdinge du hast. Und es gibt auch eine Sicherheitstasche, ein Item, das du da reinsteckst, das bleibt da bestehen, auch wenn du stirbst. Also wenn du irgendwas super Wertvolles findest, dann steckst du das da rein. Ist eh klar. So, dann brauchen wir noch ein Schild. Scheiße, ich hab, oh, fuck, ich hab kein kleines Schildl nicht. So, dann werden wir uns gleich mal eins bauen müssen. Wo tut man das gleich wieder? Das tut man nicht da. Tut man das da? Tut man das da? Ich brauch ein Schild. Meine Damen und Herren, ich brauch ein Schild. Wo kann man das bauen? Ausrüstungsbank, kleines Schild, was kostet es? Arc-Legierungen und Plastikteile. Herstellen. Skadoosh. Schild rein. Also, um das ein bissel nachvollziehen zu können vielleicht, das Ding bestimmt auch, was für Schädel du mitnehmen kannst. Ein leichtes Schild, ein mittleres Schädel oder ein schweres Schädel. Je nachdem hältst du halt mehr aus oder weniger oder wie auch immer. Dann brauchen wir noch Munition. Munition hab ich auch keine mehr. Herzlichen Glückwunsch. Dann werden wir ein paar herstellen müssen. So, 300 Schuss werden für den heutigen Abend schon gelangen. Ich glaub nicht. Wenn wir alle 5 Meter sterben, dann nicht. Dann nehmen wir das mit und für unsere Ferro, das ist so ein Scharfschützengewehr, das ist so ein Sturmgewehr mit mittlerer Munition und schwerer Munition. Gibt fünf verschiedene Munitionsarten, leicht, mittel, schwer, Schrot und Energie. Relativ überschaubar alles. Mehrer brauchen ma net. Dann brauchen ma noch e paar Medics. Hammer mehr Medics? Hammer mehr Medics? Nö, weiß ich nicht. Dann nemmen ma jetzt einfach einmal da die Granaten mit. Dann nemmen ma drei Heildinger mit und zweimal einen Schildbooster, mit dem kannst du dei Leben wieder heilen, mit dem dust du dei Schädel aufi, das kennt man vielleicht aus Call of Duty oder so, du hast net nur einen Lebensbalken, sondern noch einen zweiten, das dei Schädel darstellt, und e kleine Granaten, weil warum nicht? Und dann tät ich sagen, passt das schon. Jetzt brennt der Depth Counter gleich. Der brennt mit Sicherheit, der Freiheit, das is ja klar. Ja, klar. Herr Wendando, merci für 57 Monate und Herr Benedikt, merci für den 50. So, Schluss jetzt. Blablabla, Dere, ist das nur auf dem PC verfügbar? Mister Meyer, das is e richtig gute Frage, ich weiß es net. Es gibt aber einen Knopf, wo's heißt, wie heißt's, plattformübergreifend spielen. Also kann ich mir vorstellen, dass das auch für Konsolen gibt. Hab aber net nachgeschaut, das weiß ich net. So, aber, wie gesagt, erst mal anschauen, mir taugt's voll. Ich tät sagen, mir spielen die, das sind die verschiedenen Maps, die es gibt. Die schaltest du unterschiedlich frei. Es gibt auch nächtliche Plünderungen, da ist halt stockfinster, da siehst du einen Scheißdreck, das hab ich bis jetzt noch net gemacht. So, mir nehmen das, das ist unser Loadout, das nehmen ma mit, mehr brauchen ma net. Und dann geht's schon los. So, jetzt mach ich den Discord-Sepp wieder ein, damit mich der Abe auch hören kann, und ab jetzt konzentrier ich mich aufs Spiel. Bin schon steif. Hast du nur ein paar Runden gespielt jetzt in der letzten Stunde, oder was? Ja, ich hab jetzt drei hintereinander gemacht und gewungen. Ich bin immer bei dem im Sumpf abgehauen. Ich glaub, ich muss die schnell ein wenig lauter machen. Warte mal. Wo ist er denn, der gute Mann? Ja, halt, stopp. So, drehen ma den Ablunders einmal auf. Sag mir noch mal was. Ja, hallo. Ja, besser. Besser, besser, besser. So, im Sumpf bin ich immer abgehauen. Das haut recht gut hin. Im Sumpf. Oh, da hab ich aus Versehen schon einmal einen. Wo ist denn das? Wo gehen ma denn überhaupt hin? Jetzt tät ich sagen, mir gehen mal zum Schrottplatz und dann rechts in den Testanbau. Ist das e Idee? Ja. So, und du rennst halt da umeinander auf einer Map und durchsuchst Phase 1. Ups. Hashtag Pro-Gaming. Und suchst halt da so Container zum Aufbrechen und so. Weil ich mir grad gedacht hab, wieso bricht denn da hinten einer was auf? Ah ja. Autos, wo ein Licht brennt, machen eine Gaudi. Das ist natürlich schlecht. Die ganze Aufbrecherei und so weiter, die ist natürlich auch schlecht. Das hört ja jeder. Und dementsprechend gibt's aufs Maul. Oh, das Ding kann ich schon mal brauchen. Das tun ma da oben. Das seh ich da an dem kleinen Auge da dran. Ja, werden ma schon zusammenkriegen dann. So, außer mit der Feros, nehmen ma den Schund mit und dann laufen ma em Abe hinten rein. Wie hat ma ihn jetzt? Ist mein Mikrofon im Discord an? Hallo, hallo? Ja, ich hör dich. Ja, passt. Ja. Blöderweise hab ich zum Mikrofon im Discord ein- und ausschalten, hab ich die Rolle. Die gute alte drin. Das erinnert ein bissel sehr stark an Hunt, dass da die Vögel davonfliegen. Kann man eigentlich das Ding da aufmachen? Ja, irgendwie schon. Das hat vorhin einer da, ich weiß nicht wie. Ich glaub, das speziell da, glaub ich, kann man nicht aufmachen, aber es gibt irgendwo so. Ja, oben drauf. Der war oben drauf bei mir. Kommt man da oben auf? Ja, bei dem in der Mitte war irgendwie oben drauf. Dann hat er das. Hab ich noch nicht nachgeschaut. Das Ding explodiert beim Aufmachen, glaub ich. Da musst dann ganz schnell weglaufen. Aber ich weiß nicht, ob das so ein Ding ist. Ah, halt, stopp, da kann ich irgendwas. Ich hab irgendwie, ich hab Schwammerl gefunden. Der Chat schreibt, wir sollen an die 40, glaub ich. Soll ma nockert durchs Airfield, hat's geheißen. Ja, pushen ma halt einmal da viere in das Gebäude, da gibt's mit. Ja. Schießen ma's runter oder lassen ma's stehen? Ja, ja, ja. Schießen ma's runter. Hat es schon. Das sind diese sagenumwobenen Ark, ja, das sind die NPC-Gegner, die mit Machine Learning trainiert sind. Das sind keine normalen NPCs, die halten die Verhalten sich aa ganz furchtbar seltsam. Net so, wie ma's kennt aus andere Spiele und han teilweise richtig lästig. Richtig, richtig lästig. Ich weiß jetzt aa net, ob da so umeinander ballern wie die Vollgas Narischen e geile Idee is. Ich darf mich jetzt mal in das Heisel irgendwie einschleichen. Ja, da gibt's mit Sicherheit e Schlägerei da drin. Oh ja, en Rocketeer, den brauchen ma net pullen, weil sonst han ma hin. Laufen wir gleich. Abflug. Vollkommener Abflug. Is da geschossen worden? Hab ich das richtig gehört? Ja. Schon. Und rechts. Ja, net, oh, wir müssen weg, wir müssen weg. Die scheiß Wasps sollen uns sehen. Ich mag jetzt noch net schießen, wenn da Gegner sind. Ja. Haben wir's schon triggert, haben wir's schon triggert. Auf was für ein Erster? One is down. Beide down. Ja. Ja, gut. Der Karwendelgeist fragt, ob's Fallschaden gibt. Ja, gibt's. Es gibt aber aa en Skill dagegen. Zeig ich euch, wenn wir aus dem Spiel heraus sind und überleben. Da sind noch hier drin. Da sind noch hier drin. Ah, ich hör's. Die wissen sowieso, dass wir da sind. Is die Frage, was wir deren. Probieren wir's einfach mal zum Pushen, oder was? Da war jetzt bloß ein Viech, kann das auch sein? Ah, ich glaub, ich hab Steps drin gehört. Der kleine, der. Ja, genau. Ich hab auf alle Fälle Steps gehört, das warst net du. Und Türen sind aa off, das weiß ich net, ob das normal is. Ich weiß es auch nicht. Ich glaub, dass die net standardmäßig off sind, aber ich darf einmal langsam viere. Bleibt einmal stehen, bleibt einmal einfach stehen und halt's euch statt. Jetzt is schon aa, gell, ja. Bleiben wir einigermaßen zusammen. Ja, da braucht man en Schlüssel dafür. Den hätt ich im Inventar, den nehm ich das nächste Mal mit. Ich hab schon eine Granate gekriegt. Ich weiß jetzt net, wie wir da am Dümmi da schauen, dass wir irgendwie anders aufkommen als da über die Leiter. Na, da vorne war eine Treppe, wo wir rein sind. Ja. Warte mal, wir gehen mal zurück. Aber dafür ist der Raketenmann, oder? Ist das, oh, haben die einen Rocketeer triggert? Dann können wir natürlich drauf gehen. Warten wir mal da, oder? Wenn's einer laufen, uns, oder? Wir können schon aussehen, also ist nicht. Das ist so Richtung Nord, Nordost. Für alle, die nicht wissen, wie der Rocketeer. War das jetzt ein Gegner oder bloß so eine kleine Spinne? Nein, so eine kleine, bleib einmal schnell stehen. Hast du Schaden gekriegt? Nein, ich hab keinen Schaden gekriegt. Es gibt kein Friendly Fire, das haben wir bis jetzt auch noch nicht. Schieß einmal auf mich. Nein, passt schon. Beide. Es hat auch so grün angezeigt. Da ist auf alle Fälle jemand herin. Oder hat gerade jemand geschossen. Ich glaub, dass auch gerade jemand gestorben ist, wenn ich das richtig gesehen hab. Finger frei für Quest. Bin da links einer, oder? Ja, seh ich schon. Kamera, Kamera pimmelt umeinander. Am Haupteingang, aber ich kenn mich in die Gebäude noch nicht so gut aus, dass ich weiß, wie und wo man da hinkommt. Ich glaub, dass das da irgendwo ist. Ich probier's einmal. Nö. Gehen wir einfach mal langsam durch. Ich trau mich jetzt da nicht looten, weil da hundertprozentig Leute drin sind. Pass bloß auf den Raketenmann. Ja, da ist der Raketenmann. Der ist aber nicht, der ist nicht rot. Irgendjemand hat geschrieben: „Hey, don't shoot.“ Wer war denn das? Ich nicht. Und haben da unten draußen beim Extrahieren haben Leute. Der Raketenmann, pass auf, links von dir. Ich hab auf den Typen draußen geschossen, ich weiß nicht, ob er. Ich glaub, ich hab ihn nicht getroffen. Ah, so ein Unlock-Ding brauchen wir, oder? Ah, warte mal, warte mal. Wespentreiber kann geworfen werden, explodiert, wenn an. Nein. Hab ich nicht. Ich glaub, ich krieg's aus die Snitches aus die kleinen. Ja gut, looten wir mal da in Ruhe durch. Nein, da hat schon einer gelootet. Ich hab gerade reingeschaut. Die Runden dauert auch nur eine Viertelstunde. Die läuft schon eine Zeitl. Wann vielleicht die her, wo du abgehaut hast. Ja. Die han jetzt aa schun fort. Wenn mir aa do aussigeh. Uh, der is mies. Sollen mir mal was probieren? Ja. Was passiert, wenn ich drauf schieß? Wenn's jetzt aa umkommt. Der springt bis do auf, ey. Mir wurscht. Ich mag jetzt einmal schnell sehen. Den packen mir schun do einer. Ja, genau, der fickt uns alle drei. Nein, den schießt ma von da her. Das kenne ma probieren, es is nur noch e Viertelstund, ja, ja. Die meisten han wahrscheinlich abgehaut, mir kenne schun probieren. Wo is er jetzt? Der is da unten an der Mauer, is er dran, ich bin nochmal seh geschossen schun. Soll ich mal Granaten werfen? Da is er, da is er, wart. Ja, er is red, er is wütend und wenn er kommt, dann laufen wir da. Wo is er? Ich weiß net. Eigentlich, also sei Licht war rot. Eigentlich müsst er da aa grad sei. Jetzt bin ich da gleich. Tut man, oder? Mir stehn halt aa wie auf dem, ja, ja, ich hör ihn schun, ich hör ihn schun. Mir stehn halt aa wie im Präsentierteller, alle klein im Fenster drin. Ja, ja, der kommt schun. Wieso kommt er net? Spur der Verwüstung Achievement hab ich gekriegt. Zerstöre 100 Ark-Gegner. Wieso kommt der net? Der hängt da unter der Mauer. Ich glaub, dass er unter der Brück umeinander hängt. Ah ja, den findt ma nachher dann schun. Na, mir kenne aa runnergehen, aber dann han ma halt sicher hin. Ja, ja. Mir kenne aa probieren, dass ma den Rocket hier runnerschießen. Der droppt ziemlich dicken Loot. Der is da links gewesen, oder? Und ich und der Beni han den gestern aa von da herunterschossen. Da schießt er die ganze Zeit an die Jalousien an. Schießt, oh, weg, gell, weg, weg in Deckung. Der, wenn mit die Raketen daherkommt, die one-hitten die teilweise. Und immer auf die Rotoren zielen. Uiuiui. Es wird übrigens im Südwesten aa noch geschossen, also mir han net allein. Der flippt genauso, dass ich net seh. Ja. Oh, ich weiß net, ob ma uns das da grad erlauben kennen, ich sag das, wie's is. Das war knapp, knappes Kistchen. Ja, ich hab keine Munition mehr, Alex. Oh. Das is natürlich. Was brauchst du denn für Munition? Hab ich mein Mikrofon überhaupt oben? Hörst du mich? So, für mei Faro hab ich aa keine Munition mehr, aber für die andere, mir kann ma schun noch downgraden. Kommt jetzt dann sowieso gleich und fickt uns. Geht der irgendwo? Jawohl! Schau dabei, da oben an, vielleicht finden wir. Also, zu zweit han ma da gestern, glaub ich, weiß ich net, 5 oder 6 Minuten drauf umeinander ballert. Fährst du mit runner? Oder? Is er tot, oder was? Ja, mir han ihn zusammengeschossen. Ja, Bandel kann ma da schießen schun, ich loot dabei. Wird nix passiert. Nix. Ich weiß net, ich seh leider net, ob mein Mikrofon ei is oder net. Ja, is er tot? Ja, han ma ihn schun zusammengeschossen. Hast du noch irgendeine Munition? Was brauchst du denn für eine? Eine mittlere. Kann ich dir da droppen, wenn du rauskommst zu uns? Ja, jetzt hat's eh schon unten. Muss ich erst runter. Aber da glaub ich, also letztes Mal waren bei mir drei epische Dinger drin, die teilen ma uns natürlich auf, die net alle ich oder was weiß ich. Ja, ich nemm drei. Ich nemm drei, also ich hab einen. So, den Rest kennt ihr durchsuchen. Ich hab einen ausgezogen. Gib mir mal Muni erst. Was? Wennst du ebbes hast zu 50 oder 40. Da. Danke. Ja, vielleicht sollt ma aa net ewig da umeinander bimmeln. Irgendwo da im Südwesten haben se noch geschossen. Da könne ma eh da, ah, da könne ma net raus, oder? Oh, der is jetzt weg. Müssen ma laufen. Metallteile nemm ich immer mit Handkuss. Is jetzt das Ding zugegangen, oder was? Scheiße. Ja, ja. Na, dann müssen ma da hin. Ich hab's blau markiert. Also mit der Spinn unten tät ich mich jetzt net anlegen. Ja, vom Dach oben. Ich hab em Schädel gebrochen. Muss mich heilen. Ja, ziehen wir uns ein bissel zurück, wenn's irgendwie geht. Einfach weg von denen. Ja, ja. Dem einen hab ich sauber eine, der kann net da durchs Ding durchschießen. Die können da durch die Ja, laufen wir zu dem anderen Ausgang einfach hin. Ja, ja, ja. Ich geb ein bissel Deckung, so gut ich kann. Wandelmann, komm. Hast du? Was is denn da? Ich bin schon weitergelaufen. Was is denn da? Ach, das Ding. Ja, passt. Ja, verpissen wir uns. Gehen wir Richtung Blau. Wir haben alle, ja, ja. Wir haben den Scheiß. Hast du ein bissel einen Loot gekriegt von dem Rocketeer? Ja. Irgendwas hab ich genommen. Ja, passt. Hauptsache, da verreckt jetzt keiner. Ich hab jetzt eigentlich gar keine Lust, net, dass die scheiß Ferro heißt's. Die Ferro is so beschissen stark. Da, wenn du mit einem Schuss triffst, is sofort. Hast du noch einen Shieldbooster? So, dann kann ich dir auch geben, wenn's is. Ja. Die können wir noch looten, wenn's is. Ich glaub net, dass uns die anderen da recht schnell verfolgen. Deswegen, ich bleib wieder weiter. Ja, passt, verpissen wir uns, hast schon recht. Das sind noch 200 Meter. Abflug, Abflug, Abflug. Jetzt hab ich vorher grad net aufgepasst, sorry, hast du noch einen Shieldbooster, sonst dropp ich da einen. Was für ein Viech? Ein Shieldbooster, dass du dein Schild wieder aufladen kannst. Ja, hab ich irgendwo. Abflug. Oh, da ist noch mehr. Da ist schon wieder einer. Gleich weiter, weil ich hab kein Mun. Ich kämpf mit dem Hacki. Ich raum die Dinger aus, so gut ich kann. Aber schauen wir, dass wir ein bissel einen Vorsprung kriegen, weil das Extracten dauert ja auch immer ein bissel. Links vor uns sind Hornets, die brauchen uns jetzt nimmer sehen, das war Käs. Wieso haben wir eigentlich da so einen pimmligen Level 1 Rattler dabei? Ich hab bloß 10 Schuss. Wann eins gegen eins gegen Queen? Wenn die Hölle zufriert, Freier. So, jetzt darf ich bloß beten, dass da net irgendwo so eine Spinne umeinander läuft. Ja, hau ich mit dem Hacki um. Ich aktiviere sofort, gell. By that building. Genau. Und das ist. Oh, da kommt nochmal ein Flugviech. Das kennst du noch looten. Das drum kennst du noch looten. Wenn's pressiert. Genau. Und normalerweise rennt man da net so geistesgestört umeinander wie mir jetzt da grad. Man versteckt sich halt ein bissel, weil das da eine ganze Zeit lang. Drucker, weil ich nur eine Hacke hab. Ja. Weil das eine Zeit dauert, bis der Punkt kommt. Und er macht eine riesen Gaudi und das hört die halbe Map. Und herin muss man dann nochmal da auf diesen Computer da draufdrücken, das dauert auch nochmal ein paar Sekunden. Ja, und dann mehr Munition mitnehmen. Ich muss das Spiel ein wenig leiser machen. Ich muss das Spiel ein wenig leiser machen, weil ich hör die fast net. Das Spiel ist also verdammt laut, das hab ich gestern schon gedacht. Und des war ein absolut erfolgreicher Run. Mir hammer zwar koan killt, aber den oam da oben, dem hab ich sauber das Schädel wegbratzelt. Und hab en Haufe Zeig mit außignumme. Und that's the game. Jetzt müssen mir ein bissel mal, weißt du schon. Man muss aber vielleicht auch mal ein bissel Leit uffenschirren. Aber absolut, des san die besten Runs. Ja, Haufe Zeig außizogen, 12.000 XP, Level Up. Wunderbar, kann ich eich des auch gleich zeigen. Es gibt so Daily Quests, da kriegst du dann so blaue Währung, da kann man sich dann Skins kaufen und so en Schmarrn. Es gibt Quests, die man abschließen kann. Und die Drohnen kennen ja gar nix. Des san ja bloß kleine Pimmeldrohnen. Die, wenn die auf offener Fläche erwischen, dann bist du gefickt. Tobi, merci für den Zwickel, der Chef zurück. So. So, dann zurück zur Werkstatt. Scrappy hat mir Scheiße außizogen. Die holen mir rein. Wunderbar. Und mir bauen jetzt den Rattler aus. Rattler verbessern. Stufe 2. Der hat nämlich bloß 10 Schuss drin. Und dann bauen mir nochmal Stufe 3. Und dann hat er nämlich nicht bloß 10 Schuss drin, sondern 18 und dann kann man auch einigermaßen was damit anfangen. Dafür. Wieso kann ich den nicht außerlegen? Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Wieso kann ich die. Hab ich keinen Stash-Platz mehr, oder was? Geh, leck. Du musst kaufen. Ich hab keinen Stash-Platz, der kostet bei mir schon 25.000. Ja, da werd ich mir jetzt halt leider nicht helfen können. Und, erster Eindruck nach 41 Minuten. Ich hab gestern schon 8 Stunden gespielt, Mister Foxler. Ganz ehrlich, für mich ist das, ich weiß nicht warum, aber das Spiel macht mir unbandig viel Spaß. Frag mich nicht warum, selbst wenn mir sterben, ist mir scheißegal. Die Shootouts sind meistens cool. Du bist halt nicht sofort instant tot. Natürlich kommt das einmal vor, aber meistens nicht. Weiß ich nicht. So, das da, das können mir verkaufen. Scheiß Schrotflintenmuni, die brauch ich nicht. Die brauch ich auch nicht. Dann können mir die normalerweise auch die teuren Waffen da ablegen. Die braucht's eigentlich auch gar nicht. Dann gehen mir in die Waffenstation und bauen mir unser Ferro 1. Mehr brauchen wir nicht. Den nehmen wir mit. Munition, Granaten, das Ding, das Ding, das Ding. Ja, und dann bin ich eigentlich eh schon wieder fast ready. Schaut's bei dir aus? Ja. Ja, und dann dasselbe Spielchen nochmal. Weiß nicht, sollen wir vielleicht einmal ein wenig aggressiver. Ist möglich, dass wir in Discord reden können? Ich weiß nicht, ey, bist du bei mir auf dem Server im Discord? Wir sind mal im Discord. Ja, ja, aber ich geb jetzt nicht meinen privaten Discord irgendwelche Leute, weißt schon. Ja. Nein, ich bin sonst nirgendwo, muss ich nicht hin. Kann ich die einladen? Warte mal. Leute einladen, Gummiente. Hab da en Inv geschickt. Sagst, wenn du das gekriegt hast, weil dann hocken wir uns in Battlefield. Beitreten. Und dann hocken wir uns im Battlefield-Channel ein, der ist begrenzt auf vier. Kann ich ja schnell begrenzen auf drei. Blub. Speichern. Warte mal, ich mach mich mal sichtbar. Oder? Siehst du das Zeug bei mir im Server drin? Das ist ein bisschen mehr wie bei uns. Ja, warte mal. Ja. Meinen privaten Discord haben nicht mal Mods, nein, den hat niemand von euch. Da möchte ich ja mit dieser ganzen Geschichte nichts zum tun haben. Das ist der einzige Rückzugsort, wo ich meine Ruhe beim Zocken hab. Wann eins gegen eins gegen die Queen, krieg ich en Zwickel dafür. Dann geh ich aber auch nackert rein. Das ist mir wert, der Zwickel. Battlefield 6. Ja, genau. Herr Borndelmann? Ja. Grüß Gott miteinander. Grüß Gott. Hallo. Schad nicht, wenn wir miteinander schmatzen können, da hast du vielleicht recht. Ja. Jetzt muss ich meinen Stream gleich ausmachen, oder sonst hätt ich alles doppelt, das mag ich nicht. Alles gut, alles gut. So, ich muss jetzt einmal das Spiel schnell ein bisschen leiser machen, weil das dermaßen laut ist, dass es jetzt spät ist. Audio, ich hab's eh schon auf 70 runtergedreht, der muss mal auf 60. Ich hab's auf 20. Und drehen wir mal auf 50, das muss klar sein. So. Ja, so kann man das gelten lassen. So, jetzt hört man das schön. Warte mal, den Borndelmann, den dreh ich auch ein wenig lauter. Sag mir nochmal was. Gerne. Sag mir nochmal was. Bitte gerne immer. Bitte gerne immer, bitte, danke, wunderschön. Ja, passt. Ja, bitte, danke. Ich hör mich selber, ich hör die, ich hör den Rest, passt. Ja, ich war schon wieder. Das ist kein, ich hoff, es ist kein Mikrofon fressen, Baba. Also, wenn ich anwesend bin, ist niemand am Mikrofon. Das wird mit einem Rechtsklick Tschüss dann beantwortet. So, jetzt pass uff. Gibt noch kurz was zum Erklären, vielleicht, was den Stream interessieren kann. Es gibt natürlich auch einen Skilltree. Immer wenn ich mit dem Stream schmatz, mute ich mich da herin. Ich hoff, dass ich's nicht übersehe. Ja, alles gut. So, es gibt natürlich auch einen Skilltree. Das ist eine kleine Motivation. Also du kriegst XP für jeden Scheißdreck, fürs Looten, für Sachen aufbrechen, für Leit killen, für Arks killen, für was weiß ich was alles. Und dann wirst du halt du langsam besser. Ich hab momentan alles in Mobilität, damit ich mehr Ausdauer hab, länger laufen kann und so weiter und so fort. Und da wart ich eigentlich drauf. Das ist eine gute Frage, auf was ich da eigentlich wart. Auf was wart ich denn da? Nur für kurz, dass ich das da skillen kann. Gleich wieder aus da, dass der nicht doppelt ertönt. Er hört mich nicht schmatzen, müsst's bedenken. Aber ist ja wurscht. Ja, genau. Du kannst schneller und weiter rutschen. Was haben wir da? Wenn du aus einer nicht tödlichen Höhe fällst, erleidest du weniger Fallschaden. Schadet auch nicht, kann man auch brauchen. Ja, wunderbar. Schad, dass heut nicht einmal 600 Leit da sind. Das war klar. Das ist mir absolut klar. Das ist der typische Fall von: „Ui, das kenn ich nicht. Da ist kein Geist, das findest du das mal nicht.“ Ist halt Freitag. Und es ist Halloween. Also muss man auch, ist mir ehrlich gesagt, ich hab gar nicht geschaut, wie viele Leute da waren. Lord Fallschaden, hast was gegen mich? Ja, fünf Skillpunkte hab ich gegen die. So, so, bin wieder da. So, ich muss wieder alles auf mich warten. Ich hab schon gesehen, ich tu schon auf Ready. Moment, bin unterwegs, bin unterwegs. Ja. Ja. Was nehmen wir noch mit? Nehmen wir noch 10 Schuss da damit mit. Kann losgehen. Haben wir irgendeinen super Plan? Oder einfach mal, was jetzt wirklich Was habt ihr für Quests? Was habt ihr für Quests? Dann gehen wir die durch. Gute Frage. Ich bin mittlerweile mit den Quests so weit, dass ich's mir nimmer auswendig merken kann, weil ich so viel Scheißdreck machen muss. Ja, kenn ich. Wo ist Pflanzen? Sucht für den Scrappy ein Halsband, da gehen wir in die Stadt rein. Hab ich schon. Das war das Erste, was ich gefunden hab. Ja. Dann meine ich Zitronen und Orangen oder sowas. Ja, genau, stimmt. Da weiß ich, die hab ich noch gar nicht gesehen. Ich weiß ja gar nicht, wo es Zitronen und Orangen gibt. Die gibt's in den Grärzonen im Habitat. Oder du musst an die Bammer unni rennen, dann kannst du das aber klauen. Ah, schön. Also. Der Bandelmann ist mir schon wieder meilenweit voraus. Fix. Nein, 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 um Gottes Willen. Das Wo gibt's denn das Zeug? Im Grärner Gebiet. Was haben wir da? Das ist da, da. Hydrokultur. In dem, genau, Hydrokulturen-Ding. Ja, aber das ist da in dem, wir müssen mal bloß die Bammer abschauen. Na gut, dann sollen wir uns da hinbewegen. Wir gehen, ja, gehen wir so. Ja. Gehen wir so grob in Richtung gelben Marker, nehmen wir Lootkisten mit. Wenn's noch ein Katzenbett findet, das aufheben. Das ist nämlich so eins von den letzten Items für den Scrappy. Verdammt, da hab ich gestern drei oder vier verkauft. Nein. Oh, den hab ich eh gewusst. Der Dicke. Ja, den Dicken lassen wir in Ruhe diesmal. Ich hab mein ganze schwere Mun verschossen. Ich weiß nicht, wie wir gegen ihn laufen. Sollen wir links rumgehen oder was? Ja, ich Oder da durch? Ich würd auch links vorbeigehen einfach. PvP da ich mal nur aus dem Weg gehen. Mal auch schauen, dass wir nicht jeden Ark runterschießen, der da ist. Man kann auch da irgendwie noch ganz unten, gell, da rechts von uns. Ja, ich dachte, am Rand, also der Rocketeer, der ist immer da, weil da der Ausgang ist normalerweise. Der ist der Bären. Deswegen würde ich auch sagen, rutschen wir einen Damm runter. Ja, rutschen wir noch einen Damm runter. Wie rutscht man? Gute Frage. Ich hab's auf X. C, ich weiß nicht, probier's mal auf C oder sowas. Ah, jetzt. Da, wieso ist denn die Drohne von mir ist gelb? Die ist aber nicht auf mich gelb. Dann sind da, ich glaub, ich hab da schon einen laufen sehen. Ja, ja, da ist mein Jakob. Ja, dann fighten wir mal, warum nicht? Hab zwar nichts gesehen, aber ich schieß einmal. Ja, einfach aufs Fenster halten da. Krieg ich da Granaten reingeschmissen mit Glück, meinst? Unmöglich. Ich probier's. Ich brauch welche, ob sogar Standardgranaten und kannst du die mit die, wo die Raketen raus. Ich glaub, ich hab getroffen. Ja, ich hab einen Schädel gebrochen. Ja. Das war Oh shit, shit. Ja, das war nicht gut, weil ich dummer Vollidiot wieder pushen gehe und das scheiß Viech pull. Ich mein, dass wir da sind, das wissen sie sowieso. Ja, ja, das haben sie schon. Kann ich schon Da läuft er! Der lauft hinterm Heisel. Hab im zwoiten das Schädel gebrochen. Drei sind's. Ah, die san weg. Der da hinter Cover. Ah, ich dad da net nochpushen, die wissen, dass ma da san. Ja, ja, ja. Wo san se, links oder rechts? Hinter dem Schöppel san se. Alle so ein bissel. Obacht, da is a, aufpassen, da is a Scharfschützen-ARC. Ja, ich seh ihn. Der dort ganz. Kennen die über uns? Die kennen, glaub ich, über die Leiter über uns. Obacht. Ey, das is kä schlechte Idee, ich geh mit. Schädel hab ich gebrochen, die san da hinten. Nach und nach. Ich hab ein bissel kassiert. Ja, da hammer keinen Platz zum Ausweichen. Nein, das ich geh mit, ey. Ich geh runter. Da san. Ja, genau, auf meiner Seite. Immer linker. Bin mir net sicher, ob ich ihn getroffen hab. Er hat auf alle Fälle mich getroffen. War blöd, war blöd. Hat man gesehen. Ich muss mich heilen. Hat einer die rechte Seite? Hab ihn, Schädel down, Schädel down. Da is er. Ich muss nachladen. Auf die anderen aufpassen, da is der zweite gleich dahinter nochmal. Ich hab die rechte Seite. Die wollen flankieren, die wollen flankieren. Die kommen, einer kommt von oben, einer kommt von oben. Der ja, ja, ich schau schon auf, ich schau schon auf. Gut. Den linken hab ich vergessen. Den obern hab ich. Nice. Noch kein Flare net gegangen, oder? Doch, Flare, doch, Flare is gegangen. Ah, ich hab kein Sichtfeld. Is da immer noch einer oben, oder was? Nein, ich wollt ihn da schießen. Da lauft, ich hör einen laufen da. Ich glaub, der is runnergesprungen. Da sind's, da sind's, da sind's, die graben weg, die graben weg. Push mer's. Ich komm zu dir. Die graben die Leiter, hab ich. Einer schießt wieder hinten drüber. Aber der hat mich, der hat mich. Arbeiten dran, wir arbeiten dran, wir arbeiten dran. Der unten soll uns am Arsch lecken, wir holen uns den herum, ey. Ich komm mit. Wo is denn der oben? Der hat von unten, also viererb aufgeschossen. Nein, das is der da unten. Ja, ja, das is der unten, der hat von unten schräg aufgeschossen. Bändel, Mann. Oder Fährer oder. Hol mal einen Bändel. Wir haben, normalerweise müssen wir Zeit haben. Ganz ruhig, ich hab Zeit. Calm down. Ruhig, ruhig, ruhig. Nix hetzen, nix überstürzen. Wenn sie aber ein Defi dabei. Haben wir noch Granaten oder irgend so einen Scheiß? Ich hätte noch Granaten da. Hat man noch nicht werfen. Ich werd den auch wahrscheinlich reviven. Dankeschön. Mal sauber nachladen, hinter uns ist irgendwas passiert. Ja, da liegt. Nicht, dass wir uns jetzt da in das Sandwich einhocken. Gehen wir mal weg. Ich geh nochmal Richtung Haus rein. Ja, ja, ja. Schnell. Also einer ist tot, den hab ich gefinisht. Ich weiß nicht, wo der Rest ist. Der liegt auf der Treppe. Ja, machen wir Posi-Wechsel. Schadet wahrscheinlich gar nicht. Ja, ja, das passt schon. Das, ja, Cover. Da können wir rauf, oder? Irgendwie. Da dahinter, da der Slackline runtergehen. Da kann man auch runter. Ich weiß nicht, ob sie da damit rechnen. Erstmal chillen. Erstmal chillen. Ich hab noch überhaupt keinen Loot. Ich hab nur Munition verschossen. Ja, wir haben jetzt Zeit. Ich brich dabei mit diesem. Ah, ja. Wenn's wichtig ist, was braucht ihr, mittlere oder was braucht ihr welche? Mittlere war bei mir. Ah, die hab ich grad nicht dabei. Ich hätt kleine und starke. Große. Ja, ist wurscht. Ich hab noch gute 100 Schuss, das gelangt schon. Ja, das gelangt. Schwere Mun hab ich grad. Da wird auch hinten geschossen. Die haben einen Rocketeer getriggert. Ich darf mal da hinschauen. Ja. Machen wir PvP ein bisschen. Warum nicht? Da ganz rechts rum, oder? Hast du genug Verbände und Schildbooster dabei noch? Die stört uns noch nicht. Ich hab für mein Schüttel hab ich noch was und ein Defi hab ich noch. Also. Ja. Wenn einer schauen wir mal, wo die nächste Raketen hingeht. Ah ja. Ah, die sind hinter dir. Ja, ja, killed one. Die Flare geht scharf. Eine zumindest. Ich möchte halt den Rocketeer nicht auf uns triggern. Das ja, ist ja, das. Ja, warten wir jetzt, bis er die auch grad und bis wir die anderen irgendwo sehen. Haben wir alle Zeit der Welt, Runden dauert noch 22 Minuten. Tschü. Wenn ich schon sag, absolut richtig. Das heißt nicht chill, das heißt tschü. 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 Der Nebel ist halt auch grausam, gell? Siehst, Sichtweiten da Da is nix. Aber das tragt alles zum Spielgefühl bei, find ich. Ja, ich find das Spiel vom Sound und vom Design her genial. Is lang nimmer so gutes Spiel gespielt. Das is wohr. Der is immer noch aggro auf alle Fälle, der is immer noch gelb. Aber wenn der jetzt da, der kommt zu uns her, den mag ich nicht, den mag ich nicht. Den mag ich auf Open Field, mag ich, oh, der is blau. Jetzt is er blau. Ja, ja, wenn er zu uns umschaut, dann haben wir gefickt. Es gibt ja Granaten, mit denen kannst du's weglocken. Mich tät jetzt interessieren, wo der Dodi is und. Da is wieder einer gestorben. Wo? Is wieder Flare. Is nicht weit weg, die Flare. Schau, du musst hinter das Gebäude schauen. Du musst ein wenig hinter der Wand, is die. Ungefähr da. Ah, seh schon. Ja, seh schon. Ja, okay. Die Freier fragt, also damit ich das kapier, muss man die Maschinen erst triggern, dass sie angreifen. Richtig. Hat man über das Elektrizitätswerk da weg. Ah, links ist der Ding. Was? Da is eine kleine Wasp, die kann man lassen, die is nicht so tragisch, aber der Rocketeer is richtig asozial. Meine Mission war, ich muss so einen Sniper Tower kaputt machen. Da hab ich was gesehen. Oh, das glaub ich, hab ich auch. Kann man die vielleicht mal schnell wegklatschen. Gehen wir nochmal links rum, oder was? Ich seh leider nicht, ob mein Mikrofon noch an oder aus is. Da, wo wir gefight haben. Hört ihr mich grad? Da is nämlich so ein Sniper Tower, der is auch böse, der tut auch weh. Alle tun weh. Das Ja, da schießen wir mit die zwei Feros drauf, der is gleich fort. Passt. Ich glaub, ich hab die Quest auch, dass ich so einen Sniper Tower zerschießen muss. Außerdem möchte ich die Leiche da unten noch looten. Richtig. Dass man so weit laufen kann. Das gesehen, Trick 17. Boah, leck, da hätt man auch so gut unten reingesehen, wo die Idioten waren. Kruzifix. Ja, Map muss man lernen. Ja, das dauert eine Zeit. Ja. So, jetzt für die Freier. Richtig, also die Drohnen, die da umeinander fliegen und sämtliche NPCs, die haben alle ein Licht dran. Und das is ja ein Sichtkegel so ein bisschen. Und wenn das blau is, dann fliegt er einfach ruhig umeinander. Wenn das. Was sagst du? Ja, da kann man runter. So ist der vorhin da runter. Den hat seine Spezi wahrscheinlich ausgeglaubt. Das kann sein. Hauptsache, er ist hie. Er ist hie, der Spezi ist ausgeglaubt und ist ab. Ja, kennen wir. Alles klar. Kenn ich. Schon mal vorgekommen. Gehen wir jetzt überhaupt hin? Ja, ja. Ja, wir müssen bei den Tower da kommen, da geh mit, müssen wir da ab. Killen wir den anderen Tower und dann. Ja, müssen wir da in die Richtung da hin, das ist Mission und dann. Das zählt eh immer für alle. Richtig. Aber du, glaub ich, du brauchst die Quest. Oh, okay. Bin ich okay. Ist ja okay. Haben wir gleich. Bin ich jetzt erschrocken, Alter. So, ich raum den So, da ist der Tower. Oder machen wir den Tower schnell. Jetzt möchte ich aber ein besseres Cover. Jetzt schauen wir schnell. Wo ist denn seine Schwachstelle, das gelbe Ding hinten? Ja, das da. Okay. Bis dann. Ja, Mann, schön. Easy. So, jetzt nochmal zur Erklärung. Wenn die blau sind, dann sind die vollkommen unaggro. Also dann suchen die einfach oder schauen ein bisschen umeinander so auf Patrouille. Und wenn du in ihr Sichtfeld reingehst, dann werden sie gelb. Dann haben sie was gesehen so und dann werden sie ein bisschen aggressiver. Die sind genau da, wo wir hin wollten, deswegen die Zitronen. Oh, alles klar da? Ich bin unten vor der Brücke. Lebst du noch? Ja. Pass auf! Das war ein sogenannter Pro-Gamer-Move. Ja, das ist ein Geheimversteck. Die Frage ist, wie wir jetzt da runterkommen. Ah, da kann Slacklines da. Seilrutsche. Ja, wunderschön. Da ist wieder einer gestorben da hinten irgendwo. Ja. Ich bin unten. Hat funktioniert. Wenn nicht, dass die anderen da noch herin umeinander pimmeln. Ne? Jetzt hätte ich gern gewusst, wie viel Fallschaden du hast. Das hab ich nicht aufgepasst. Ja, wurscht. Ja, aber 10 Prozent Leben hab ich noch gehabt. Ja, gut, okay. Brauchst du irgendwelche Medics oder so? Ja, ich hab noch einen. Danke. Ja, wo wir hingehen, da gibt's eigentlich eh immer recht schön, da gibt's immer recht schön Medics und so. Ah, das ist eine rote Zone, gell? Da gibt's mit Sicherheit aufs Maul, das ist wahrscheinlich alles, was es gibt. Aber dann gehen wir einfach mir aufs Maul, hätte ich vorgeschlagen. We will see. Auf alle Fälle da jetzt musst du auf deine Zitronenbaum achten. Da is irgendwo so e Sonde. Ja, da is so e Drohne, is da, ja. Da is. Ja. Und zwei Arcs sin aa. Da schieß ich jetzt allerdings ungern auf offenem Feld umeinander. Ja, ich glaub, das als Cover nutzen. Ja, gehn mer in das Ding rein und suchen mer Zitronenbaum. Das is wichtiger. Jawohl. Gibt's in die Glashäuser da, kann's da aa irgendwas geben? Ja. Da war ich noch net so oft. Ja. Industriemagnet. Da gibt's gut Sach. Da haben wir erstens e Blaupause rausgezogen. Ich hab en Dünger. Ja, gestern hab ich aa schon mal meinen ersten Blueprint gefunden. Da kann man Dünger sammeln. Was kann Dünger? Wir haben, glaub ich, da, genau, da gibt's auch verschlossene Container. Da brauchst du dann einen Schlüssel. Und ich hätte hier so eine Batterie für die. Ja, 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 weißt schon, was du meinst. Das haben wir gestern auch schon ein paar Mal gemacht. Da in dem anderen Gebiet hab ich jetzt drei Batterien auf einem Haufen gefunden. Gut Loot dann. Aufbrechen und durchsuchen. Sicherheitslücke, was ist denn das? Hab ich auch noch nicht gesehen. Ja, da kannst du mit der Eigenschaft kannst du freischalten, da kannst du die aufmachen. Was tut man mit Moos? Weiß ich noch nicht. Richtig gute Frage, ja, weiß ich auch nicht. Weiß ich nicht. Da in die Spind is auf alle Fälle immer was drin, das weiß ich. Hat einer schon durchsucht. Nimm ich jetzt das mit oder jetzt, ich lass es mal hier vorne fallen, damit wir uns merken. Wo is denn das Ding? Ich weiß nicht, die weiß ich noch nicht auswendig alle, aber. Da, ich weiß, die sind meistens bei so Türme mit drin. Jetzt warte mal, da in dem Container is, glaub ich, drin, genau. Müssen wir da unten. Ja, genau, die komischen blauen Verschlagdinger da. Das is übrigens nachher für den Abe, falls wir nachher nimmer spielen. Das ist auch eine wichtige Quest, die Antenne muss er reparieren. Oh, links von uns. Das ist eine von den ersten Quests. So, das ja, gehen wir drauf, oder? Wasserfallen lassen. Ja, freilich. Alle gehen wir da drauf. Darf man sonst im Leben drin? Hab ich noch Granaten? Oh, ja, da drin. Vor uns ist er eingelaufen. Ja. Eine hab ich noch. Ich bin schwer verwundet, aber ich hab's erwischt. Ich bin mir nicht sicher, wo ich hinschieß, weil alles voller Ding is. Zeig dich. Hab ihm den Schädel gebrochen, hat hart Hit. Kill ihn mit der Ist schon leer gegangen, ist schon leer gegangen, ist schon. Na, den einen hab ich alle Schuss eingedruckt. Ich weiß nicht, ob noch einer da ist. Lusen. Der ist Ja, der mit tot, den Alter, hast mich du jetzt erschreckt. Nein, nein, wenn's tot machst, wenn's das tot machst, dann haust du einer die Faust ins Gesicht. Ich loot dabei, ihr schaut's. Passt, passt. Bitte mal Cover ein wenig. Mit. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit, den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Das ist gut. Da ist ein Granny Apecio drin. Ja, da hätt ich auch mal gern was mitnehmen. Und hab ich irgendwas zum Wegschmeißen, was ich nicht brauch? Den Scheiß, den brauch ich nicht. Schwere Mun. Die sind auch Gold wert. Das brauchen wir. Oh, das war gut, das war gut. Das Gott sei Dank war das der letzte. Jetzt bei den Werkbänken. Oh, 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 Achtung. Hornet. Ja, machen wir die Hornet schnell weg, looten wir und verpissen wir uns von da. Ja, wenn jetzt nicht einfach weiterfliegt. Ja, ja. Wurscht. XP sind XP. Wenn's wirklich ist. Oh Gott. Da ist. Ja, ich seh schon. Mal nachladen. Gib mir deinen Rotor, okay? Und dann wird's viel besser. Treffertakt, ja. Ich hab einen anderen Rotor getroffen, aber das hat uns nicht so recht interessiert. Was ist schon? Ach, Kacke jetzt. Nein, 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 du siehst uns nicht. Nein, nein, nein. Da brauch ich einen Questgegenstand aus dem Ding. Ja, dann holst du, dann schießen wir so rum. Aus den Spitzeldinger. Das passt, weil da hinten, da liegt die Batterie, dann tu ich die Batterie doch noch rein. Schaut überhaupt nicht. Eventuell. Alles mitnehmen. Ah, Scheiße, wo tun die sie? Was ist denn das eigentlich? Kaputter Fallschirm. So. Mausibär, magst du mal schnell schauen kommen? Ja, wart schnell, da liegt noch der, oder? Der hat lauter Loot dabei. Mausibär, magst du mal kommen? Ich kann net, da liegt noch ein Toter. Mausibär, komm mal, komm. Ja, jetzt bitte. Ja. Ja. Da kannst du mal, schaut mal da rein, da gibt's a Stitcher 2, schau, blaue Munition, zwei Granaten, die nemm ich mal. Blaue Granaten. Anvil 2, die nemm ich mal mit. Die seh ich immer. Darf ich dir den Anvil gegen irgendwas abkaufen? Ja, warte, ich tu ihn wieder zurück. Weil jetzt hast du Streamer-Vorteil, ja. Streamer-Bonus, alle Loot zu mir. Ja. Kriegst mal Level 1 Ferro, die wirf ich am Boni da. Ah. Ich nemm die Munition mit. So. Ist das die Anvil da? Anvil, nimm's mit, die ist geil. Ja, ja, hab ich gestern auch schon gehabt. Was ist denn die Level 2? Zeigt mir das irgendwo? Ah ja, da. Da kannst du auch noch reinschauen, da ist noch genug drin. Mausibär. Ah, nein. Da liegen noch Aufschlaggranaten und Rauchgranaten, weiß ich nicht, ob das jemand brauchen kann. Der Mausibär. Nein, nix. Wieder voll. Ich bin ehrlich gesagt auch pumpenvoll, sollen wir uns verpissen? Ja, auf geht's. Aussehen. Wir haben nur noch 1 Minute 20, probieren wir's. Aber geschickter, oder? Ja, probieren wir's. Dass wir den kriegen. Ich glaub auch nicht, dass da noch recht viel los ist. Haben alle erschossen, die da waren. Die Huren, die Kreisligen. Ja, da schafft man das auf 1 Minute. Ja. Naja, das ist wie bei Hunt, wenn's die Vögel, die sagt man, auf die müssen wir aufschauen, aber die sind gemein. Was ist denn da so? Viel Verkehr, viel Verkehr. Seh ich nix, da piepst wieder irgendeine Scheiße. Ach, das ist wieder so eine komische Sender. Das ist jetzt nicht euer Ernst, oder? Ach, ihr schießt auf die, schießt sie auf die. Wenn die rot wird, dann schieß ich. Aua, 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 aua. Genau. Ich halt dabei schon mal den Lift, nicht, dass er davon fährt. Ja, mach. Ich lauf schon mal. Jetzt gehen wir. Die Drohnen, wenn uns killen, dann krieg ich ein Vögelchen. Wo fliegst denn du? Ja, dann stürzt gleich ab, so rechts. Oh, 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 da hört sich was böse an. Pfeif auf das drum, brauchen wir nix. Sehen tu ich nix. Hat da noch jemand anderen geschossen oder was ist hier? Ich hab grad geschossen. Ja. Weil die Wasps sehr gelb auf euch reagieren. Seh schon. Der ist einfach zerrissen, frag mich nicht warum. Du fliegst weiter jetzt. Was ist denn nach dem Time Limit, fragt der Bernie, dann macht's Bumm und alle sind tot. Was, ja, die Atombombe schaut sehr nice aus. Ich wollt's gestern auch schon ausprobieren, weil ich sehen wollt, was passiert, aber ich hab dann immer zu viel Loot gehabt. Gehen wir einfach mal mit dem Gratislader rein. Rammer. Ja, wenn wir Pech haben, müssen wir halbe die Stunde umeinander stehen. Nein, das ist ja Käs. Ja, da kann man schon PvP machen. Und dann? Ja, die hat da schon Viererwaffen gehabt, die aber nicht. Sind wir schon so weit, nicht dass ich druck und einer steht draußen. Hab ich im Playtest ein paar Mal gehabt. Da hab ich gedacht, ja, da kommt schon noch einer. Nein, kommt nicht. Alter, wenn das keine brutale Runden nicht waren, dann weiß ich es auch nicht. Wer ist denn da? Haben wir alle aufgeräumt. Komplett verräumt alle. Also, ja, absolutes Pro-Gaming. Von allen Beteiligten, mag ich behaupten. So, was passiert denn eigentlich mit meinem Gear, wenn ich einen Rucksack ausraum und ich bin voll? Und wir das nicht ablegen, oder? Wenn du kannst es stacken, da gibt's einen schönen Knopf zum Stacken. Ja, das weiß ich schon. Im Inventar. Wenn's dann immer noch nicht passt, dann musst Platz kaufen oder recyceln. Ich glaub, dass jetzt mal diese ganzen kleinen Pimmelwaffen da, die Stitcher und so, die mag ich ehrlich gesagt eh nicht spielen. Spielt sich so ein bisschen wie MP, oder? Ja, die Kettle ist besser. Oh ja, ich hab die neue Map. Ja, ist schon recht. Stitcher verkaufen, Raider-Leuchtfackel mit Fernzündung. Was ist denn das wieder? Ein Raider-Notsignal abfeuern. Wo hab ich den ganzen Scheiß her? Gut. Nein, Equipment. Mobility. Sauber Mobility eine. Ich brauch nur 5000. Müsste jetzt schnell. Einen Schund verkaufen. Ja, lasst euch Zeit. Das gehört dazu. Ja, Loot Management gehört dazu. Ist ja klar. So ein roter Leuchtstab. Ich weiß nicht, was mit der Scheiße überhaupt soll. Ich verkauf den Mist. Was ist das für Krach, Mann? Wenn wir noch mal in die Region reingehen, hätte ich für den Kontrollturm den Schlüssel. Uh, Schlüssel hab ich auch welche. Warte mal, ich hab einen. Den, also der, wo High Loot hat. Am Damm? Ja. Wie heißt denn der? Beim Damm, Schlüssel zum Dammkontrollturm. Episch. Ich hab den blauen Testanbauschlüssel. Dann nemm ich mal den blauen mit, nimm du den pinken mit. Gehen wir probieren und gehen wir mal rein. Den hab ich in meiner Sicherheitstasche und dann gehen wir mal bitte, weil da war ich selber noch nicht oben. Da soll's aber auch gut Loot geben. Ja, den nimmst du auch dann schön brav du, ist ja dein Schlüssel. Nix mit Streamer-Bonus da. Nein, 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 nein. Aus was kriegen einfache Waffenteile? Aus der Waffe bloß, oder wie? Die kannst, glaub ich, nur finden und ja, mit Werkbank oder irgendeiner bestimmten Werkbank Stufe 2 kannst du das selber craften aus normale Waffenteile. So. Wenn wir andere Waffen. Dauert nur ein bissel. Munitionsanbau. So, wo ist denn meine Werkbank da? 160 Schuss gelangen. Ja, muss ja noch Desinfektionsmittel, Kacke mal herstellen. Das passt. Haben wir da noch irgendwo eine lustige Granate? Was ist denn das da? Ein Barrikadenset. Barrikadenset ist auch ganz lustig. Da kannst du einfach mittendrin hingehen und kannst mitten auf dem Weg einfach eine Mauer aufstellen, wo keiner durchschießen kann. Genau. Ja, da muss das so gelangen, ja. Was passiert denn eigentlich, wenn ich da so drauf drück? Was ist denn das für Käs? Weiß man nicht. Warte mal, ich muss jetzt das einmal da so irgendwie her da, damit ich sehe, wann mein Mikrofon an ist und wann nicht. Muss ich noch irgendwas mitnehmen? Passt. Ja, Granaten hätten jetzt nicht geschadet, gell? Muss ein Schildlader muss ich noch herstellen. Ich muss ja irgendeinen Ork mit so einer komischen Abzuggranaten abwerfen, wenn ich mich richtig erinnere. Mindestens zwei. Trader, Don't forget about searching the drones after you take them down. I've been We've had to build our topside. Snap blasts and trigger nades will stick to surfaces. Ja. Also, es gibt da Quests, die man machen kann. Gibt mehrere XP, die geben da irgendwelche kleinen Items, je nachdem, was es halt ist. I've been pestering Tianwen for a while now, trying to get her to help out around here. Es war wirklich schön, wenn die zwei, jetzt reden zwar im Discord, ich red und die Tussi redet, das ist natürlich sehr angenehm, aber du kriegst ja dann so Belohnungen und so weiter und so fort und musst halt bestimmte Sachen machen. Und das Quests ablaufen, das ist einfach sehr, sehr befriedigend, muss ich ganz ehrlich sagen, das macht einfach sehr viel Spaß. So, hab ich alles? Bestätigen, 80, 80, 22, das passt alles. Ich nehm jetzt da mal die Anvil mit anstatt mein Scharfschützenteil. Das macht genauso viel Damage und dann passt es. Ja, bin ebenfalls ready. Sounds good. Das war jetzt ein richtig, richtig schöner Run. Das hat mir jetzt richtig schön gut gefallen. Ja, der andere da, den Toten, wo ich gefunden hab, der hat eine Vierer, ganz ausgebaute Waffen. Welche? Mit Attachments, oder wie? Ja, mit alles. Oh. Aber nur noch 17 Haltbarkeit. Prozent Haltbarkeit. Ach, deswegen Der, glaub ich, hat's auch nicht reparieren können. Oder nicht wollen. Reparieren brauchst. Ja, ja. So, was war jetzt der Plan? Ich weiß gar nicht, wo der Testanbau überhaupt ist. Oder, also, oder wo der Raum ist. Kontrollturm und Testanbau Schlüssel benutzen. Oh, wir haben ja direkt vorm Testanbau. Easy going. Das ist geil. Da ist der Kontrollturm. Dann da müssen wir auch, genau. Da, okay. Gehen wir da durch? Gehen wir mit dem Testanbau rein oder direkt zum Kontrollturm? Nein, wir können erst den Testanbau. Nehmen wir erst deinen Schlüssel und dann schauen wir, wie viel Zeit das wir noch haben, und dann gehen wir da weiter. Alles klar. Ape, du wirst, glaub ich, übrigens gerade auf dem Jahresmerch mit Hashtag Mausibär verewigt. Ja, Mausibär jetzt. Mausibär jetzt. So einfach geht's. Ja. 10 Prozent kehren mir. Naja, da kann ich gar nicht weit weg. Da. Kommen da am schnell rauf, links außen rundum, hä? Oh shit. Sind das Hornissen? Nein, das sind Wasps. Hornissen sind die Schwarzen mit den Panzerungen an, die Ja, genau, das sind die Panzerungen. Die, wo gleich so ganz schüttelhalber wegschießen, die Mistviecher, die. Ja, der scheiß Stromscheiß, den was da reinhauen, das ist richtig asozial. Ja, genau, genau. Richtig asozial. Nein, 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 nein. Ja, die haben. Hab ihn schon gesehen, ist schon rot. Ganz unten. Bruder, wo schießen die umeinander? Wissen's jetzt. Wunderbar. Sehr schön. Die Ferro, die ist schon. Ferro ist sauber zu overpowered, find ich. Ja, genau, die Dinger. Wart einmal, wart einmal, ich müsst diese Hornets, müsst ich die mit so einem Ding abwerfen. Das sind drei, gell? Da oben ist. Wart einmal. Die triff ich unterm Fliegen nie. Das ist der. Ja, die hauen ab. Okay. Die Granaten ist irgendwo hingeflogen. Du, die klauen wir später wieder zusammen, wenn wir rauskommen. Bis dann. Ja, die. Ja, haben wir da einen. Oh, leck, habt's mich jetzt erschreckt. Kruzifix. Kann man die Tür doch nicht mehr zumachen. War nicht der Testraumschlüssel da irgendwo? Ja! Ja, schön. Oh, fett Loot. Gleich suchen. Immer reingehen. Sofort. Schrotflinten, Moon, Kokos. Da ist ein Prekio, zwei, die nehme ich mir mit, weil ich gar nichts hab. Richtig, Moon Metallteil. Jetzt bin ich gespannt, ob da irgendwas ist, was ich brauch. Gib mir, gib mir. Kann man sich die Schlüssel da irgendwo kaufen? Die muss man finden. Ist spät dran. Alles gut. Gut, da was auch, ja, ist nicht schlimm. Da ist Loot platziert. Jetzt! Kannst du vorne aufmachen bei dem Foto? Ah, da ist eine Tasche schon, die hat keiner aufgemacht. Oh, genau das, was ich suche. Wunderbar. Warte mal, da braucht man einen anderen Schlüssel bei dem Foto, oder? Ja, der ist gut. Ist ja bloß, was waren das jetzt für Schlüssel? Ich glaub, blau bloß. Testanbauschlüssel. Testet. Ja, dann braucht man da einen zweiten. Also mein Schlüssel ist jetzt weg. Ja. Ach so. Ja, dann, okay, dann brauchen wir einen zweiten. Ja. Hätte ich mal den Raum aufgemacht da, weil da drin schaut's irgendwie größer aus. Ja, ist ja wurscht. Again, what learned. Aber ich glaub, da ist sonst nichts mehr. Ja, da ist nichts mehr. Das ist Hallo? Hallo? Eine richtige, hallo? Hallo? Telefon? Hallo? Nein. Hasi Bär, nicht immer telefonieren. Hoppala, ich hab gefettfingert, Entschuldigung. Du kannst eh keinen anschießen. Sollen wir da noch looten? Kontrollturm? Und ein Raketending umbringen? Oder Kontrollturm, oder? Da jetzt so. Ah, für den Raketendude hab ich zu wenig Schuss dabei. Ja, laufen wir weiter. Dann gehen wir Kontrollturm und da ist eh High-Loot-Zone, oder? Da ist High-Loot drin. Gehen wir einen Schund mitnehmen. Hey, ich hol jetzt meine Granaten wieder. Das hab ich mir jetzt zur Aufgabe gemacht. Ja, ja, Rocky, du bleibst mal da hinten. Alarmisten sind nicht so schlimm, aber der. Ich schau mal, ob ich meine Granaten jemals wiederfind. Irgendwo da hinten hab ich sie geschmissen. Da liegt's! Schau her! Ja, schau her. Ja, da ist eh der Aufzug, den muss man aufmachen, gell? Ja, ja. So, schau jetzt her. Jetzt schmeiß, jetzt schmeiß. Die triff ich niemals unterm Fliegen, die muss ich zuerst einmal triggern. Nein, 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 nein. Nein, jetzt fliegt's wieder! Du Drecksmist-Arschlochviech! Okay, wir haben gefickt. Oh, oh. Scheiße, ich war kurz verschissen. Da brauch ich zwei Questgegenstände aus den Dingern. Das war ganz nett. Ah nein, ich hätt schon wieder so eine Batterie, verdammt. War ganz nett, wenn ich. Warte, ich brauch. Ich brauch den. Da vorne war's die Kuh. Der Ding kommt. Den Hornissentreiber brauch ich. Wer kommt? Nein, nein, der fliegt, der fliegt, nein, der fliegt. Ist da noch, hat irgendjemand noch einen Hornissentreiber? Nein, hab ich leider nicht dabei. Hab einen zweiten, passt schon. Hab schon, hab schon. Alles gut. So, wo hab ich jetzt meine Granaten diesmal hingeworfen? Oben über den Hang. Oben über den Hang. Ich hab's fliegen gesehen. Obacht, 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 die scannt grad immer. Die scannt weiter, müssen wir aufschauen. Wenn ich meine Granaten nochmal seh, dann nemm ich's mit. Aber ich find's nimmer. Ja, gehen wir in den scheiß Turm rein. Oh, da beim du hast so eine Batterie drin, ja. Können wir mitnehmen. Oh, die Snitch kommt. Snitch scannt mich. Ja, doch net. Ach, is nix. Ich loot weiter. Ich schrei eich, wenn der Rocketeer zurückkommt. Schmutz und Schmutz. Mei schöne Granaten. Ammunition. So, jetzt nemm ich aber die Anvil, nemm ich jetzt selber mit. Ich wollt, hast du jetzt da grad e Slackline aufgestellt oder is die da durch Zufall? Die sind ab und zu von der Welt her. Ferro 2 war noch drin, kennst du euch mitnehmen. Mit Munition, wenn's is. Ferro 2 mit Munition. Brauch ich net. Ich brauch bloß mei Granaten. Und wieder auf. Komm schon wieder. Bin ich unterwegs. Hast du's? Ja, ich hab's wieder gefunden. Da is einfach e Slackline en Meter daneben, wo auch immer die herkommt. Aber soll mir recht sein. Ich hör so wenig Schießerei. Warten alle. Ja, da hinten sind schon gestorben grad. Ah, ja. Da ist schon Flare auf. Hast du e paar Schuss schwere Mun? Grad. Die is da drin gewesen mit einer Ferro 2. Ach so. Die war da drin. Mausibär hat schon. Mausibär, mein ich, hat schon mitgenommen. Mausibär, hast du da reingemaust? Ja, warte mal. Gibt da. Ich brauch bloß 10 Schuss oder so. Ja, das is jetzt. Nimm die mit. Ja, passt. Ja, wenn's bloß 10 sind, dann kann ich da auch noch welche geben. Weißt du, was mir grad, warum sagt denn eigentlich keiner was, dass ich die scheiß Kamera verschieb? Seid ihr eigentlich besoffen? Ja, da is der Lebensbalken von den anderen zwei. Wieso sagt denn da keiner was? Wo waren denn die ganzen Backseats? Ja, nimm die Muni noch mit. Was, wo? Wo ich aufpasst, die, ja, ja, Mausibär hat schon wieder. Bist schon wieder langsam. Weil ich hab Mun hab ich genug. Mun hab ich jetzt genug. Ist weggeschossen. Das Mausibär ist ein Geier, da kannst du mal Glück haben. Ja, Mausibär ist ein Geier. So wie Mausigeier. Mausigeier. Okay, jetzt. Was pumpert? Was hat pumpert? Ich hab nichts gehört. Ja, da hinten hat's so irgendeine Granaten oder was gegangen. Auf was schießt ihr? Ja, da hat's blinkt. Kamera. Metal Gear. Zimmer. Ich lur hinterwing, ich lur hinterwing. Ach so, es gibt Lebensbalken, schreibt Steffi. Ja, fahren wir auf die. Wenn man mit Anlauf an eine Seilrutsche hintut, ist man schneller und der, wo vorher nicht Anlauf gehabt hat, kann dann runterfallen. Nur mal so, Obacht, das sind Zecken. Au. Ich wollt grad sagen, Bornelgramer nahezu im Arsch. Ja, au, aber ja, heilen wir uns erst einmal. Solange ich stehe, reizt sich nichts. Obacht. Entschuldigung, Meister. Aua. Gut. Verband, oder? Die droppen auch ebbs, was ich für e Quest brauch. Diese scheiß Feuerdings da. Da hab ich geschossen. Da hat jemand mit der Brecke geschossen, ich hab's genau gehört. Ah, genau, die brauch ich jetzt. Das ist so Richtung. Da kommt wieder nochmal einer. Leck mich am Arsch, Alter. Ja, ja, da ist High Gear. Da. Da war ich noch nicht so oft herin. Hab ich so eine Dinger dabei? Da ist auch noch was, das nehm ich auch mit. Das ist auch ein Auge drauf. Nachladen. So. Nur die Ruhe. Schon noch safe, ja. Mausibär wurde gegrillt, ja, kurz. Kurz eingegrillt ins Viech. Ach, das ist der Schlüssel. Na gut, da kann er drin sein. Jetzt. Ich will da jetzt einfach wild durchgelugt, oder? Habt ihr einen Türverriegler? Nein. Nein, okay. Der war jetzt praktisch. Das ist wohl wahr, ja. Ja, keine Ahnung. Ah ja, da ist. Ich loot jetzt einfach mal durch. Das nehme ich mit. Anvil 1 kann einer haben, wenn er mag. Scharfe Munition nehme ich noch mit. Doppelten nehme ich auch mit. Ich nemm jeden Scheißdreck mit. Bin ein absoluter Lootgeier. Uh, erweitertes mittleres Magazin. Da, genau. Waffenteile nehmen wir noch. Taktische Weste, Stoff ausschlachten, das ist doch ein guter Einsatzschild. Ah, Blaupause, die wollt ich. Dankeschön, ich bin weg. Und er ward nie mehr gesehen. Bettina. Ja, wenn ein Blueprint oder so herin ist, dann kriegt derjenige, der den Schlüssel hat. So, dann ist er tot. Also ich. Also der Streamer. Waffen bei mir hier oben, nur Waffen. Auf dem Tresen da. Die darf sich, Arpeggio, darf sich einer nehmen. Die taugt mir gar nicht. Die hab ich nicht. Ganz ehrlich. Was ist da? Der Scheiß. Die scheiß Mistviecher schießen halt von überall rein. Ich schau ein wenig auf die, nicht, dass da irgendwo. Oh, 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 Wolfpack, die brauch ich. Oh, soll ich da wieder zumachen? Die brauch ich. Wo? Die da kann man aufmachen. Da kann man aufmachen. Das ist doof. Oh, lauter schöne Sachen hier, das ist ja. Oh, da gibt's was zum Aufbrechen da schon, ja. Was gibt's da? Looten und bluten, Kinder. Da ist leicht immun drin. Es ist sehr nah. Was ist da? Ich hab irgendwie das Gefühl, dass da irgendwas auf uns schießt. Ja, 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 ich sag ja, das ist sehr nah. Es ist irgendwie über uns oder so. Schauen wir, dass wir uns verpissen, weil irgendwie. Ja, ja, richtig. Ich würd sagen, wir gehen mal da, wo wir gleich links runter oder so. Wir haben nämlich da eine richtige Scheißposition, jetzt da wieder raus zum Kommen. Aufzug aus. Ich weiß nicht, ob sie es schon generft haben, aber du hast früher vom Dach aus hast die fallen lassen können, bist da an der Kante, hast die aufziehen können, warst da drin. Und hast den Schlüssel nicht gebraucht. Ah, ich weiß, was du meinst, ich weiß, was du meinst, da hab ich auch schon Videos dazu gesehen. Ich weiß nicht, ob sie das schon generft haben. Ich darf's nicht ausprobieren jetzt. Nein, ich möcht's ja nicht ausprobieren, aber nicht, dass die so runterkommen, die wo grad da oben schießen. Ach so, meinst du, ja. Ja, Gegner, Gegner, Gegner. Hat mich schon. Ja, wieder zurück. Ja, komm schon, komm schon, komm schon. Sehr schön. Ja, das hab ich befürchtet. Nein, ich wollt ums Eck noch vielleicht, dass wir, schon, lassen, lassen, lassen. Haben wir gleich. Ich würd sagen, wir verpissen uns in die andere Richtung, hä? Ich weiß nicht, wie man von oben runterkommt. Ich glaub, das ist der einzige Weg. Bin mir nicht sicher. Ich komm mal. Ah, Schild zerbrochen. Oder Penner. Was, ein Schildbooster? Nein, mein Schild ist zerbrochen, ist kaputt. Warte, ich hab einen Haufen Scheißdreck. Ein direkter Schild. Ach, der ganze Schädel ist hie. Ja, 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 das ganze Schild ist. Das wird jetzt lustig. Wie soll man da jemals rauskommen? Ist die Rauchgranaten von uns? Ja, von mir. Meinst du, dass wir, wenn wir da draußen raushupfen, können wir nicht irgendwo runterhupfen? Ja, schon, aber dann bist du halt hie. Oh, kleine. Nein, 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 wo ist das kleine Mistviech? Du, ein Moritz. Jetzt ist die Frage, was wir den. Wie zum Fick soll man da jemals rauskommen? Lauf grad heraus. Ja, wenn, dann da ist ein Slackline, der ist ja mit der Slackline, hat sich der verpisst. Können wir nicht ein Stockwerk tiefer gehen und anders aussehen? Die ist geteilt, gell, die Slackline. Ja, nicht, dass der schaut doch garantiert von unten jetzt, wir kommen bloß runter, gell? Ich komm wieder zu euch. Ja. Da hab ich jetzt nix mehr gefunden. Das ist das Todesurteil. Da unten steht er. Und schaut auf. Haben wir keine Rauchgranate? Bei mir ist einfach alles schwarz. Ja, da, Stückel kaputt. Ich weiß nicht, wo er ist. Markieren einmal. Da war er. Jetzt ist er nicht mehr da. Die Frage ist halt, ob's bloß einer ist oder mehrere. Hundertprozentig sind's mehrere. Und die warten jetzt bloß, bis wir da einen nach dem anderen mit der Slackline runterkommen. Ja, richtig. So, jetzt kann man's vielleicht doch schaffen, dass wir Atomwaffen sehen. Wir könnten aber, da gibt's einen Zwischenstock, das hab ich vorher gesehen. Man kann da irgendwo vorher runterspringen. Ja, ja. Ich fahr mal, ich bin eh low. Ich wollt grad sagen, leck mir am Arsch, ich fahr jetzt da obi. Das ist doch Alle obi. Wo ist die zu? Ja, verpissen wir uns da. Ja, haben wir noch eine Heilung rein? Nach hinten raus. Wenn du nur einen Heal brauchst, sagst du's, ich hab auch noch Zeug. Ich bin gleich voll mit der Heilung. Heilung ist gleich voll. Bernie, dat mir, wenn's geht. Jetzt hau mal ab. Ich tät mich verpissen, ja. Ich sehe keinen Grund, hier länger zu verweilen. Die Leute, es ist saulaut. Okay, wird schon gehen. Wo müssen wir jetzt hin? Ja, dann können wir jetzt, weil da hinten ist theoretisch gleich der Ausgang. Ja, da unten wieder, oder? Da, zu wo wir gekommen sind. Ja, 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 ja. Ich nehme auch direkt. Aber der Rocketeer fliegt grad drüber. Oh, da kommen wir schon vorbei irgendwie. Also, da kann man super runterrutschen, musst du mal machen. Ja, Mausi, der Name ist der klassische. Der klassische. Oh, da liegt was. Das So, Rocketeer, was tust du? Looten und bluten, Kinder. Der Biermann. 69 Monate. Mir ist wieder ein Resub. Nice. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Ich kann nichts mehr mitnehmen. So, wo ist der Rocketeer? Der ist da. Einfach im Auge behalten. Auf den Rocketeer ist mal geschissen. Dass der in die. Oh, aber er dreht sich. Ja, der fliegt, nein, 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 der fliegt, Spieler vorn, Spieler vorn. Ja, ja, warte, warte, warte. Alter, jetzt. Ich geh da in das Bunker da rein. Segen schlecht. Ja, hinter mir. Ja, die lassen wir extracten. Wir können schon ein bisschen fighten da, aber die haben eine Ferro und ich hab jetzt da keinen Bock. Ja, auf die. Jetzt geh halt, tu mal was für uns. Tschüss dir eins. Mister Rocket. Schießt ihr oder schießen die raus? Nein, nein, ich schieß nicht. Ich sitz in dem Bunker herin, wo wir Batterie einstecken, weil hinter uns Dinger sind. Wir haben ihn nicht anwesend, gell? Da ist er. Nein, nein. Können wir mal grob. Da Drohne ist jetzt bei einer. Der Rocketeer ist. Oh, im Fenster ist auch noch jemand oben. Ja, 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 ja. Ja, hab ich nicht gesehen. Da ist Feuerblitz. Ja. Was schießt denn da auf mich? Der läuft. Spinnst du komplett? Da läuft ein Weg wieder. Ja, das war eine Drohne. Das ist 8 Kilometer weit weg und schießt auf mich. Penner. Hoppala. Da hat jetzt kein Shield Booster aus für das Pimmelding da. Okay, die sind gut. Ja, dann verpissen wir uns auch, oder nicht? Ja, da. Und da. Ja, die haben Drohnen am Sack. Ja, ja. Und den Rocketeer auch noch. Hier trifft mich nicht. Ah, ja, komm. Geh mir da vorbei, ohne dass sie mir aufs Maul geben. Ui, ui, ui. Jetzt, wenn sie der Rocket. Natürlich triffst du mich. So, Schüttel down, Schüttel down. Ja, wenn mich noch mal trifft, bin ich hin. Ja, wo können wir sonst hin? Nein, jetzt halt nicht, halt nicht. Hau. Bin links unten. Okay, gut, unten ist besser. Ja, was tun wir mit den Typen da oben? Hast du nur Rauchgranaten, Freund? Mausibär? Ja, aber. Nein. Aber Mausischnucki kann, aber Mausischnucki. Seh ich irgendjemanden? Ich hab mich vorhin noch abgeschossen, Lex, ja. Ja, wenn du mal Rauchgranaten da herschmeißen kannst, dann kann ich ihn zumindest schon mal rufen. Unter Cover. Ja, die sind grad beschäftigt, ich probier's. Ist einer gestorben, oder? Ich lauf mit. Ja, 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 teil mein Damage auf. Da hinter die Dinger können sowieso nichts machen. Ich kann den nicht rufen. Ist der geschlossen? Habt ihr nachgeschaut? Ich hab nicht Ja, der ist geschlossen. Alter, wir haben noch 8 Minuten bis dahin. So, jetzt gehen wir da hinten die Leiter runter und verpissen wir uns über den Damm oder was weiß ich, was wir tun. Das Problem ist halt, dass die auch kommen müssen, weil die auch keinen anderen Ausgang haben. Fuck. Mausibär muss kommen. Ich hab keine Ausdauer mehr. Vorsprung ausbauen. Warte dann da oben. Oh, ich bin einfach Vorsprung ausgebaut. Move, ja. Der Franjo schreibt, ich mach grad 'ne Pause vom Ark-Zocken, indem ich 'nem Typ zugucke, wie er Ark zockt. Es ist Ark. Welcome to Ark. Habt ihr beide kein Schildbooster mehr, oder was? Nein, wie gesagt, mein Schild ist broken, das ist kaputt. Mausimann? Mausibär weiß ich nicht, ob dem sei. Ich weiß auch nicht. Ja, wird schon passen. Was fragst du mich? Was fragst du mich? Ich bin im Tunnel. Schleichen wir uns auf alle Fälle davon. Was haben wir da normalerweise gesungen, Ape? Und ich laufe, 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 laufe im Sauseschritt. Und nimm meinen Loot mit. Und bring den Loot mit. Ich kenn mich da übrigens nicht aus, ich tu einfach Slackline fahren. Wird schon passen. Nach Speranza zurück. Oder wird schon sonst keiner mehr kommen. Wie kommt man da überhaupt irgendwo hin? Müssen wir da in den Tower wieder rein, oder was? Hinterm Tower. Laufen wir links auf, oder? Ich hab keine Ahnung, wie man wo raufkommt. Ich lauf hier noch. Rechts wird's. Du hast die Taschenlampen da. Wie kommt man da auf? Wie kommt man da überhaupt irgendwo auf? Da kommt man gar nicht rauf, oder was ist denn das für ein Weg? Ja, Vorsprung ausbauen, ja, ganz gut gemacht. Vorsprung ausgebaut. Aber ich glaub, der Rocketeer schießt immer noch auf die Affen. Ich glaub, dass die immer noch beschäftigt sind. Das ist sehr schön. Vielleicht checken sie genauso wenig wie mir, dass der scheiß Punkt da schon lang zu ist. Würde mir stinken, wenn ich die wär. Oh, 90 Sekunden, ja, ja, cool. Ist das unser einer? Nein, unser hat 6 Minuten, das schaffen wir leicht. Ja. Was bist denn du für ein Level mittlerweile? 10 jetzt. 10. Wo skillst denn du als erstes hinein? Mobility. Ja, passt. Wird ausgebaut, wird stark ausgebaut. Ein bissel in den grünen Baum noch. Und ja. Der rote kriegt vielleicht zwei, drei Sachen grad dazu. Das ist so ein, wie soll ich sagen, Scout-Build. Die Richtung. Ja, verstehe, verstehe, verstehe. Ich hab so ein bissel das Gefühl, nämlich, du spielst das schon ein paar Stunden länger, nicht erst seit gestern. Ja, ich hab den Server Slam auch ein bissel. Oh. Boah, leck, hab ich jetzt. Ja, boah. Gut. Ich scheich das Ding dermaßen. Und es ist kein Horrorspiel. Da habt ihr einen Jumpscare. Da hier, Rocketeer, to your face. Ja, viel Spaß. Wenn da mal die Queen auf dich hupft, dann viel Spaß. Die hab ich bloß von der Weiten einmal zugeschaut, wie es zwei Squads ausgelöscht hat. Dann hab ich gedacht, da geh ich nicht hin. Die Pipeline über so einen Ausgang reparieren hab ich gemacht, fest. Und die Queen war halt auf dieser blöden Pipeline gesessen. Großer Spaß. Ah ja, da kommt schon die erste Bomben. Ist die, Obacht! Was tut die? Sieht man da was? Die sind am Baum. Ah, sieht man nicht recht gut. Hätte man jetzt im Turm sein müssen. Ah ja, da war der Knall. Irgendwas hat's zerrissen und Vögel fliegen alle davon. Also gut gemacht ist schon, das ist schon, nein, für das, dass das Ding 40 Euro kostet, Production Value und wie gut, dass das Spiel gestern gelaufen ist. Das war gestern Platz 4 auf Steam. Nein, looten, da liegt der Toter. Das war kurzzeitig. Da liegen Items und da looten wir halt den Fett, Alter. Ja, nichts mehr drin. Ja, den hab ich vergluckert. So ein Feuerball, Junge. Ja, aber wieder ein guter Run. War jetzt zwar nicht so viel PvP am Start, aber hat schon passt. Also es war nur kurzes PvP, sagen wir's so. Mag ich nicht. Musste ja mal live zusehen, weil ein guter Birger seiner Playlist oft von neu nach alt sortiert und nie nach jedem Video switchen darf. Ups. Ah, passiert. Du, das passiert. Ja, GG, ohne Death bis jetzt bin ich noch kein einziges Mal nicht gestorben. Ich hab eigentlich damit gerechnet, dass wir jede Runde auf die Fresse kriegen. Er kommt aufs Team. Ja gut, das ist sowieso klar. Das ist eh klar. Ich lass mich ja gern carryen von dir, aber du hast vorher auch schon von Hunt geredet und was weiß ich was alles. Ich mein, du wirst die Spiele wahrscheinlich nicht zum ersten Mal spielen. Ah, Hunt ein bissel. Hunt ein bissel, was spielst du denn sonst so? Bissel. Grey Zone, Hunt. Was war denn Grey Zone gleich wieder? Grey Zone Warfare, das. Ah, ja, weiß schon, weiß schon. Ja, ist immer noch in der Alpha. Es geht jetzt, seit, weiß ich nicht, 3 Monaten sagen sie, dass sie das 04er Update machen wollen, kommen nicht dazu. Aber es ist ein schönes, ist auch ein Extraction-Shooter, ist sehr realistisch, sehr Ding. Hunt-Spiel hab ich jetzt 500 Stunden. Ja, so viel hab ich nicht zusammengebracht. Arena Breakout hat mir nicht so, gefällt mir irgendwie, weiß ich nicht, gefällt mir nicht. Hab ich aber auch gespielt. Hast du Tarkov gespielt? Nein, das war mir zu teuer. Ja, gut. Wenn man die Version haben will. Ja, 250 Euro Ding. Das, nein, ich weiß, dass es ein günstiger gibt, aber ich bin noch nie dazu gekommen. Das. So, ich muss jetzt meinen Stash erweitern, weil sonst passt nix mehr rein. Alter, jetzt hab ich einen Schalldämpfer. Kostet mich schon 25k. Jetzt werd mal reparieren, da ich mal sagen. So, Medics, Medics, Medics. Da brauch ich noch nicht reppen, da brauchen wir auch noch nicht. Einfache Waffen. Was kosten sie reparieren? Mechanische Komponenten kannst du vergessen. Sau teuer. Ja, nein, mach, nein, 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 geh in deine Herstellungsmaterialien und mach irgendwelche so elektronischen Dinge, du recyceln. Rechtsklick recyceln, dann kannst du deine Ressourcen, dann kannst du dann Metallteile und den kriegst du dann raus. Ja, ja, das weiß ich schon. Blaue. Das, da, ja, zum, ja, genau. Beispiel, ich hab jetzt da zum Beispiel einen Motor, wenn ich den dann auf Recyceln gehe, dann kriege ich halt da Öl und mechanische Komponenten raus. Genau. Da das aber im Stream ungefähr so spannend ist, wie wenn ich mir am Sack kratz, tät ich mir jetzt gern sparen, dass ich durch mein Inventar. Ich glaub, dass das viel sehen wollen. Lieber Chat, wollt ihr alle sehen, wie ich ungefähr 400 Items recycelt? Best Stream ever. Tarkov scheint da zu teuer für die Nerven zu sein, schreibt der Bernie. Das kann ich nur unterstützen, ja. So, Recycling. Passt schon. Ja, das klang gleich noch ein Run, was ich da alles hab. Tja, und ich weiß nicht, was passiert ist, aber wann genau ist denn 20 vor 10 geworden? Kann mir die Frage vielleicht irgendjemand beantworten? Alter. Das waren jetzt wie viel? Mit drei Runs haben wir jetzt gemacht und es ist dreiviertel 10, ob du mich verarschen möchtest, hab ich gefragt. Trader, Quest bei der Shani. Hey there. Wie, nicht genug? I'm busy, but I'm not much for praise. Das Well done. Neue Belohnungen. We've had to build our topside infrastructure in stages. Wo ist mein Ferro? Wunderbar. Schaut eigentlich alles ganz stabil aus. Es ist sauber gut gelaufen. Birger, du hast den Staudi sei Donau übersehen. Kruzifix, Staudi. Seit wann wird eigentlich die Kamera ohne Blödschiss verschoben? Sind wir alt und erwachsen, oder was? Falscher Knopf. Sind wir alt und erwachsen, oder was? Weiß ich nicht, warte, ich kann dir was zeigen, pass auf. Ich hab gestern Jahresmerch koloriert, übrigens. Pass auf. Und da filme ich mich immer ab dabei. Ja, ich bin fast fertig damit. Weißt du, was ich gestern da hab? Ich hab 3 Stunden Kamera laufen lassen. Ich hab 3 Stunden lang die Kamera laufen lassen. Und Würste abgefilmt. Ist ein gutes Video. Könnt ihr euch jetzt anschauen. Und ich geh jetzt eine rauchen bis in einer Viertelstunde dann. Wieder ein guter Stream. Haben wir erwachsen geworden, oder was? Wenn man dann bei einer Verbände, nehmen wir die mit. Okay. Kettel könnte ich eventuell noch verbessern. Sind übrigens die Aufkleber gekommen, so, ich hab halt ganz oft meinen Namen geschrieben schon. Ich hab halt schon ganz oft meinen Namen geschrieben. Das sind an Chris seine Prints, die beim Artbook dabei sind. Ja. Sind halt fertig geworden, schicke ich nächste Woche am Chris zurück und ich schätze mal so übernächste Woche kann der Versand beginnen. Für alle, die sich was genehmigt haben. So, haben wir jetzt genug von Würsten oder wie schauen wir aus? Ah, ich muss noch Spieler suchen, ich muss noch schnell. So. Ich nemm mal so en Raider-Lukenschlüssel mit, dann kann ma mal zwischendrin extracten, wenn's is. Braucht den bloß einer, oder wie? Ja, den braucht bloß einer, dann geht die Luke auf, dann kann ma alle reinhupfen. Die hat aber nur ganz kurz off, hab ich irgendwo gesehen. Ja, wenn ma hintereinander stehen, dann. Ich tu mir auf Ready. Oh, Run geht da oben noch. Und ja, ich lass die Kamera jetzt übrigens auch da, wo sie is. Du wirst schauen, Lex, was ich für e Gewehr hab. Was hast denn dabei? Ja, ich hab en lilanen Schalldämpfer gefunden. Ich hab auch noch, irgendwo hab ich auch noch, irgendwo hab ich auch für den Rattler noch irgendwo en pinken Aufsatz für vorn drauf. Ja, hab ich grad aufgebaut. Mitzi. So. Mitzi, magst Balli spielen, ja. Oh, die Mizi. Ja, ich muss mich wahrscheinlich auch sehr bald um die Hundebagage kümmern. So, seht ihr was? Gefällt's euch so? Ist das gut so? Ha? Ja? Das Aim ist immer automatischer Headshot. Soll ich mal schießen? Das ist nicht laut, gell? Was, das ist wirklich ein Schalldämpfer. Das war nicht laut. Das war überhaupt nicht laut. Das ist ein Wahnsinn. Wo ist denn das oben auf das Ding? Was hast du denn da für Waffen? Diese Ferro? Ja, doch, die, ja. Ja, das Ding ist ja voll geil. Sagst nix mehr, gell? Okay, so ein Schalli. Ich wollte gerade sagen, das ist schon wirklich schon ein bisschen sehr leise. Da kommt der Snitch, die hat uns gelb. Alter, was aim denn ich für einen Bullshit zusammen? Ja, Dropper ist schon. Hat schon zerrissen. Brennt schon? Ja, ja, brennt. Ist schon kaputt. Da kann man jetzt den Bums da. Was auch, find ich, ziemlich cool gemacht ist, es ist zwar jedes Mal derselbe Ort da mit dem Schrottscheiß, aber jedes Mal ist eine andere Kiste mit irgendwas voll und jedes Mal musst du umeinander schauen. Es ist, find ich, auch besser gemacht wie in Arena und in Tarkov. Oder wo gehen wir hin? Wo gehen wir hin? Ja, gute Frage. Wir haben ja direkt neben dem Testanbau, gehen wir halt da wieder rein, oder? Oh, da ist die Ködergranate. Wenn einer Platz hat, bitte die Ködergranate mitnehmen. Die ist da drin. Ich geh aufs Dach auf, ich nemm dann die Ködergranate mit. Die ist sehr gut für, dass die Rocketeer oder sowas, dass die wegattacken kannst. Die schmeißt irgendwo hin, die nimmt sofort Fokus auf, die schießen drauf und du kannst abhauen. Kann man das auch auf Gegner zielen? Du kannst das auf Gegner werfen, dann werden halt die dann mit in den Schuss genommen. Da hinten war so eine komische Kugel. So eine brauch ich, glaub ich, auch noch, die ein blauer Laser in den Himmel aufschießt, die wieder vorfährt, wenn man so schießt. Ah ja, die. Der Captain Wassel schreibt, in Tarkov ist der Loot seit geraumer Zeit auch random. Seit wann? Also, dass nicht immer die gleiche Schublade zu öffnen ist, ist das, seit wann war denn das in Tarkov? Also, da ist ein Schrank irgendwo und dann hat er mal eine Schublade und manchmal hat er keine. Gehen wir jetzt erst da hin, oder was ist denn jetzt der Plan? Was ist der Plan? Da kann man in den Testanbau einfach reinlooten und dann durch den Extraction-Punkt daneben einfach abhauen. Einen Spitzelscanner brauche ich. Einen Spitzelscanner. Spitzelscanner. Wir haben doch gerade einen runtergeschossen, ne? Wespentreiber für Shani. Hab ich. Hab ich? Ja, die Quests hab ich auch gerade. Einen Spitzelscanner. Einen einzigen. Irgendwo da hinten war der, oder? Jupp, seit circa zwei bis drei Wipes. Schön, hab ich nicht gewusst. Ich muss zu meiner Verteidigung allerdings auch sagen, ich glaub, ich hab seit 2 Jahren kein Tarkov mehr gespielt. Weil's einfach absolute Cheater-verseuchte Schwitzer-Scheiße ist. Ja, hab ich Videos gesehen, das stimmt. Die Schrank sind halt dann mal. Hab ich gleich. Nice. Was mich bei dem Spiel reizt, ist die KI von den Gegnern. Ich bin gespannt, wie das Spiel in einem halben Jahr ist. Ja. Das ist was, das gehört vielleicht auch mal, vielleicht kurz einmal erklärt, das kann ja nicht jeder wissen da drin. Ich mute mich dabei einmal schnell im Discord, damit ich euch nicht die ganze Zeit voll laber. Aber vielleicht weiß der eben auch nicht. Und zwar, vielleicht ist es euch schon aufgefallen, es gibt da keine Gegner, die umeinander laufen wie Menschen. Die haben keine normalen Animationen, wie man das aus der Unreal Engine kennt. Ja, fürs Vorwärtslaufen gibt's eine Animation, für seitwärts und Healing und keine Ahnung. Also für uns Typen da, für die Spieler schon, aber für die NPCs nicht. Adrenalinspritze. Das hat einen ganz furchtbar einfachen Grund, aber einen ziemlich besonderen Grund. Diese Gegner und NPC-Gegner sind mit KI Machine Learning trainiert. Das heißt, die rennen nicht einfach nur nach einem bestimmten vorprogrammierten... Was ist denn das da? Ach so. Die rennen nicht nach einem vorprogrammierten AI-Behavior, wie man das sonst halt kennt, also wie AI halt programmiert wird in einem Spiel. Wenn das passiert, dann verhalt di so und so und so. Sondern das ist halt eine beschissene scheiß KI, die sich verhält, wie es Sinn macht. Was heißt das? Mit jedem Spiel lernt das Scheißding eigentlich dazu und wird besser. Vor allem diese Spinnen und so weiter, die han ja nicht animiert, sondern das Ding hat selber zum Laufen gelernt. Ja, das hat vier Haxen, das Ding. Und mit dem hat's gelernt zu laufen. Vielleicht hat da jemand schon einmal so Videos gesehen, wenn jemand KI trainiert, wie es laufen lernt. In so Zeichentrickgeschichten. Und das ist eigentlich die Besonderheit. Was ich ziemlich faszinierend find. Und ich find, man merkt das auch. Zwar ganz schön, ich hab ein Katzenbett für die, bei mir da herin. Bist du da? Ich markiere einen Spind, da ist Katzenbett drin. Geld kann man alle brauchen, Geld kann man alle brauchen. Es piepst ein Ding, oder? Das war mal nicht mir. Ich hab die Kamera an der Tür, oder was? Die, nein, die piepst anders, oder? Ich hab's nicht gehört. Ich glaub, draußen, ja, ich hör den Scanner schon. Ich glaub, dass das ein Scanner ist, da, was du hörst. Da hinten, gell, da hinten, da ist. Ein Kurier ist das, was du hörst. Der ist da hinten, der raucht da hinten. Das ist geil an dem, der Sound von dem Spiel, der ist grandios. Ach, das ist die da. Kannst das so gut lokalisieren. KI hat auch die Tendenz zum Cheaten. Das glaub ich ihm nicht. Beim Server Slam hat's durch Bäume und Ding schauen können, kann sie jetzt nicht mehr. Ja, gut. Bissel eine andere Definition von Cheaten. Aber ja, aber Standard-KIs in Spielen cheaten immer. Das muss man vielleicht auch mal sagen. Ja. Also da ist immer irgendwas, was ein normaler Spieler nicht kann. So von wegen durch Wänd schauen und immer wissen, wo man ist und so eine Geschichten. So, das Ding brauch ich. Scheiß leichte Munition braucht kein Mensch. Die nehme ich mit. Hab ich immer ein Anvil in der Hand? Ja. Und dann ist da eh schon wieder der Ausgang. Jetzt muss ich da. Alter, ist das Scheißdrum grantig! Bist du besoffen? Was ist mit ihm? Das hab ich einfach nicht gesehen da draußen. So schießt er nicht auf die. Ist schon wieder gut. Holy shit. Also bei mir die Angstrolle rausgekommen. Sag ich dir, wie es ist. Dafür wirst du jetzt geloot, du scheiß Roboterhuhn. Blutsroboterhuhn. Ich glaub, von den kleinen Typen, da brauch ich auch irgendeinen bestimmten Loot. Da sind wir nicht mehr allein. Ich glaub, ich hör immer nur die kleine. Danke. Ja, genau, diese Zeckenkapseln da brauch ich. Ich tu mich immer noch unfassbar hart, dass ich weiß, was ich Loot mitnehm und was ich nicht mitnehm. Oh shit, ich hab aus Versehen das Discord gemutet. Sorry, ich hab euch nimmer gehört und ihr mich auch nicht. Alles gut. Irgendwas hat draußen auf alle Fälle geschossen. Ja, oben, da in die Richtung ungefähr, so östlich. Ja. Über uns, das war ziemlich nah, das stimmt. Wir haben beieinander. Wir sind mit dem Loot beieinander. Ich bin eigentlich schon wieder voll. Ich bin voll. Ja. Ja. Ja, dann nehmen wir doch den Ausgang, der in 6 Minuten direkt neben uns zumacht. Schlag ich mal so vor. Eins, kann man eventuell den Kurierer hinten mitnehmen? Ja, freilich. Ja, bloß 50 Meter weit weg. Ich wollt aa grad drauf schießen, die scheiß Kamera nervt anders. Mal nachschauen, was so ein Kurier eigentlich ist. Können die random auf der Map umeinander liegen oder haben die immer gleich? Ja, das sind wie die Drohnen. Ja, gut. Was ist da besonders drin? Mit, sagt man, diese Elektronikkomponenten. Irgendwas summt schon wieder. Genau, Hornissentreiber, so Sachen sind da drin. Feuerbälle. Du brauchst nur ein Snitch-Teil, oder? Ja, ja, genau. Da bei mir. Das droppen da oder zu Boden fallen lassen, das nehme ich mit und das brauche ich. Wenn wir das droppen, zu Boden fallen lassen, das muss ich mitnehmen. Das können wir stacken, passt wunderbar. Die Snitch hat nix gehabt, die ist jetzt einfach despawned, wie sie runnergefallen ist. Das passiert öfters. Das ist ein bisschen, das war der erste Fehler, der mir im Spiel auffällt. Dann sind die anderen Teile bloß verschwunden. Ja, passt. Das hab ich nicht gesehen, das Ding. Da ist. Die Frage ist, trainieren wir die Russen oder die Ami mit dem Spiel? Das glaub ich nicht. Ja. Ja, ich glaub, wenn der Amerikaner irgendwie Stress machen möchte, dann schickt er einfach so Drohnen. Die klangen auch. Ja, ich geh mal Richtung Lift. Hätte ich vorgeschlagen. Ja, ja, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Da kriegen wir jetzt sowieso oben aus den Fenstern. Links von uns, nordwestlich. Also, ja, das ist ewig weit weg. Ja. Also, da warten wieder zwei Hornets, da müssen die immer nur die scheiß Granaten draufwerfen, ich hab die Granaten Ja, dann schmeiß! Ich hab da keine Granaten mehr dabei. Da ist eine Hebebühne. Hier, runterfahren. Also, da waren wir schon. Fahr jetzt nicht mehr. Das war eigentlich eher Gaudi, dass ich das Ding runterfahre, weil falls da oben jemand drin ist, kann ich nicht runterfahren. So, jetzt machen wir so. Und ihr versteckt euch hinten, wir verstecken uns hinter die Steine und im Haus. So, eine Drohne, beide Drohnen sind triggert. Was brauchst du da für eine Granate? Die zum Aktivieren, das ist so eine komische Haftgranaten, die musst du anpicken und dann zünden. Wo fliegt denn das Ding jetzt umeinander? Ich hör's, aber ich seh's nicht. Wo ist denn hinterm Baum? Vor dir. Ja, super. Spinnt das Scheißding oder was? Ja, sauber, noch 360, ne? Nachladen. Mausi Bär, geh mal rein. Ich druck schon mal. Hat die ganze Zeit, weil eine Haftgranaten hätte ich auch geschmissen. Wir sterben halt nicht, Kinder. Wir sterben halt nicht. Zero. So, haben wir nicht gestorben. Keinen einzigen Tod. Ich hab eigentlich gehofft, wir kriegen mal einen Death Counter heute noch auf 600, aber das wird nix. Wird nix also. Das wird nix also. Ja, aber total bulletproof, GG. Ja, wir haben aber auch zwei gute Encounter gehabt, gell, wo es uns durchaus erwischen hätte können. Da haben wir uns sauber geschlagen und die anderen da oben, die haben wir sauber verrammt, das sag ich. Weißt du, was das Problem ist? Es ist 10. Meine zwei Herren im Chat, ich bedanke mich fürs Mitspielen. Ich glaub, dass ich jetzt den Stream zumache. Jetzt muss ich nämlich mit dem Hund rausgehen und ein paar Sachen erledigen. Wir können aber gern nachher nochmal weiterspielen, wenn's Bock habt. Ja. Bis 11 alleweil. Passt. Dann mute ich mich dabei einmal im Discord. Meine Damen und Herren, ich bitte um Applaus für den Herrn Borngelkrammer, der uns mit seinem Pro-Gamer-Wissen gefüttert hat. Und an den Ape, der ruhiger war, als ich das dachte. So, dann, ja, merci fürs Mitspielen, eventuell bis nachher. Ich brauch allerdings jetzt eine Zeit. Bis dann. Servus. Ups, da muss ich aus dem Ding rausgehen. So, Freunde der Sonne! So schnell ging er. Ich weiß nicht, wann's 10 geworden ist. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das freiwillig, wie's ist. Und ich mag jetzt aa nimmer recht viel länger da, weil erstens, ich hör en Hund schon die ganze Zeit an der Dier umeinander kratzen. Das ist einmal das Erste. Das, glaub ich, tut er nämlich schon seit einer halben Stunde und das kann ich so nicht lassen. Und zweitens, selbes Gefühl wie im Battlefield. Ich kann mir net helfen. Also, mal vorab, ich hab da schon mal was gelesen, so von wegen, ich bin grad erst dazugekommen, wie taugt's dir? Mir taugt's Spiel super. Super awesome. Ist das ein Shooter? Wie nennt man sowas? Das ist ein Third-Person-Shooter. Ich mag das Ding nicht Shooter nennen. Es ist irgendwie anders. Keine Ahnung, warum's mir taugt. Keine Ahnung, warum's mir taugt, wie Sau. Und ja, ich muss jetzt fort, weil en Gnädel lass ich net sitzen. Birgerin ist net daheim, hab ich vorher schon erklärt, da waren ja wahrscheinlich einige noch nicht da. Ich geh jetzt mal was essen, schreibt der Agrartechnik-Fan. Und ich hab einfach so ein bissel, da muss ich jetzt einfach so gnadenlos ehrlich sein, es hat nichts damit zu tun, dass in Anführungsstrichen bloß 500 oder 600 Leute sind, ist mir scheißegal. Aber ich hab absolut, das hab ich im Battlefield schon gesagt, ich hab dasselbe Gefühl wie im Battlefield. Ich kann net damit umgehen und mir passt das überhaupt net, wenn ich net auf den Stream aufpassen kann. Ich hab das Gefühl jetzt, ich hab das ganze Zeit das Gefühl gehabt, da ist keine Kamera net an, da ist kein Chat, da ist gar nix und das mag ich net. Das war das Gleiche in Battlefield, vor allem wenn ich dann noch Leut im Discord hab, ich mag das einfach net. Frag mich net warum. Frag mich nicht warum. Vor allem bei ernsthaften Spielen. Ja, nächsten Montag wird es ein bissel anders, da spielen wir nämlich RVDR. Und es sind übrigens zwei Slots frei für en Community-Zock. Ja, da, hier rein. Was? Arma Reforger, Community-Zock? Nein, Arma spiel ich nimmer. Also, so lang net, bis Arma 4 kommt. Chat hat sich selber unterhalten. Das ist aber was, das mag ich net. Ich mag kein so ein passiver Streamer sein, der einfach sein Spiel aber spielt und fertig. Ja? Und das mag ich einfach net. Ist das einigermaßen verständlich? Ist das komisch? Ist das, weiß ich auch nicht. Das bin ich nicht gewohnt. Das hab ich bei Battlefield schon gesagt vor 2 Wochen oder 3 Wochen mittlerweile. Und da ist das Gleiche. Ich glaub, dass es nochmal ein bissel anders war, wenn ich solo spiel. Das können wir vielleicht nochmal machen. Hab ich nix dagegen. Aber solo ist auch nochmal ein ganz anderes Spiel. Da stirb ich dann auch in einer Tour, das garantier ich dir. Aber in der Gruppe ist einfach schwierig, weil ich mich so hart tue, mich auf fünf Sachen gleichzeitig zum Konzentrieren. Wenn ich halbwegs anständig spiel, dann vergiss ich alles, was auf diesem Monitor hier läuft, vergiss ich komplett. Und das mag ich halt einfach nicht. Frag mich nicht warum, ich mag ich einfach nicht. Aber geiles Game, hoff, das gibt's für PS5. Himself, ich weiß nicht hundertprozentig. Aber Hauptsache, ich hab's einmal ein bissel herzeigt. Um das ist mir eigentlich gegangen, weil ganz ehrlich, das Spiel, es kostet 40 Euro. Ich glaub, das kriegst du sogar ein bissel billiger, wenn du bei Kinguin schaust und so weiter und so fort. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich bin das nicht gewohnt, dass ich einfach nicht auf den Chat mit euch interagiere und so weiter. Und das tue ich halt normalerweise schon. Und das mag ich einfach nicht, dass das so bleibt. Ist das einigermaßen verständlich? Ich hoff, da ist mir jetzt keiner bös. Und abgesehen davon, der Hund wartet wirklich. Oh ja, und abgesehen davon, die 500, 600 Leute, die heut da waren, das war der absolute Hardcore-Kern. Ihr schaut mir wahrscheinlich auch zu, wenn ich jetzt einfach völlig, wenn ich die Kamera ausmach und spiel einfach. Schaut's mir wahrscheinlich auch zu. Aber ich hab ein schlechtes Gewissen dabei. Ich hoffe, ihr habt ein bissel einen Eindruck von dem Spiel gewinnen können. Ja, es sind eigentlich alle Infos gefallen. Das Besonderste ist das mit den NPCs. Das ist wirklich geil gemacht. Und natürlich sind jetzt die kleinen Drohnen nicht die absolute Todesbedrohung. Ich hätt gern noch größere herzeigt. Der große Rocketeer, den haben wir runtergeschossen. Den, wenn du auf der freien Fläche angreifst, oder wenn die der auf der freien Fläche angreift, dann war's das mit dir. Die Spinn war noch cool gewesen, weil die kann ungefähr 300 Meter weit springen und zerpimmelt die dann. Und schade, dass wir keinen Ernter beziehungsweise keine Queen nicht gesehen haben. Das ist so eine ganz Riesenkrabbe, die, ja, die kannst du sowieso vergessen. So, Freunde der Sonne, ich sag vielen Dank fürs Zuschauen, trotzdem natürlich. Der Weisel schreibt grad, es gibt's auch für PS5. Ich hoff, ich hab keinen übersehen. Mister Biermann, merci, Staudi, merci, My Madness, merci für die Abo. Falls wir neue Zuschauer da haben, wer weiß das schon, kann ja beim neuen Spiel mal passieren. Lassen Sie ein Abo da. Und dann tät ich sagen, Dankeschön. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag. Es ist November jetzt. Wo ist der September hingekommen? Wo ist der Oktober hingekommen? Was ist denn eigentlich? So, und ich schau jetzt nach dem kleinen Gnädel. Der muss wahrscheinlich pieseln und dann kriegt er noch ein Gutti und dann muss ich ja mal was essen. Ich hab den ganzen Tag auch noch nichts gegessen. So, Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen. Schönes Wochenende bis Montag mit RVDR. Und nächsten Mittwoch spielen wir, also entweder spielen wir nächsten Mittwoch noch mal eine Runde Ark, aber solo, oder Escape from Tarkov. Das könnt ihr hier aussuchen. Schreibt es, ich mach eine Umfrage. Nein, mach ich nicht. Mach ich sowieso nicht. Was laber ich denn? Das sehen wir dann schon. Haut euch rein. Halle! Es war mir ein inneres Blumenpflücken. Kuss auf die Nuss, tschüss. Dann. Hab ich irgendeinen Blädsinn für den Sprengi? Ist der Sprengi überhaupt da? Weiß ich nicht. Da kriegst du Aufkleber. Okay, tschüss.